Schmitty! Schmitty! Schmitty, fix! Geht da was? Ob da was geht, hab ich gefragt. Wie man das hier. So, jetzt mit Lehne grad stehen. Zeitung liegt drunter, Hosen is aus, Ton is laut. Geht da was? Ich hör mich selber, das is immer das Allerwichtigste. Dann glaub ich, bin ich schon da. Jetzt, bin ich heut flüssiger als sonst? Ich bin mir nicht sicher. Ich hab ein bissel an OBS umeinander gespielt. Ich hab ein bissel an OBS umeinander gespielt. Bin mir nicht sicher. Schmitty! Mein Michael! So, nachdem ich mir gestern mit dem Teppichmesser in den Daumen geschnitten habe, ist heute zum Glück Stream, in dem Sinne #Spendenaufruf, Zefix nochmal #JimmykommtUnsHolen. So, so viel dazu. Ich hab ein bissel an OBS umeinander gespielt und schon sind die verdammten Donations doppelt. Keine Ahnung warum! Und keine Ahnung warum! Ich weiß es nicht! Mein Michael, merci, Schmitty, merci! Stolze Lebenszeit, merci, habe die Ehre, habe die Ehre, habe die Ehre, Birger, auch ein schöner Stream, Mönchshof, Lager, #Hosenunfall! Habe! Ich bin's, Birger, das Micke. Jetzt spielen wir letzte Runde Dead of Night. Nein, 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 Opa! Nimm's einfach! #Österreich! Du musst es ja immer so. Ja, schau, ich hab halt leider keine Zigaretten mehr, gell? Leid. Nimm's einfach, XD Raute. Wieso haben wir nicht so doppelt? Was ist da? Warum ist denn, hört's ihr die Donations auch doppelt oder hör ich bloß ich doppelt? Ich bin mir nicht sicher, Alter. Ich hab wieder irgendwas eingestellt und hab eigentlich keine Ahnung, was ich da tue. Was sagt ihr da dazu? Ich weiß nicht. Ich glaub, ich hab's Monitoring, warte mal, Monitor aus, Monitor aus. Ich glaub, ich weiß es auch nicht. Doppelte Donations. Dollar, Dollar, Dollar. Ja, hört's ihr doppelt. Ich probier's nochmal. Test. Da liest keiner was vor. Ich glaub, das war die doppelte Monetarisierung. Ich bin mir nicht sicher, was wieder hieß. Mister GM, merci dir. Opa, 20er. Ich weiß nicht, was der 20er auf einmal soll, aber merci dir! Ruhe ist jetzt Zeit! Kruzifix! Merci, Mister GM, ich sitz schon am Scheißhaus und bin vorbereitet. Das ist die richtige Einstellung. Mit derer muss man. Was blinkt denn da jetzt so komisch grün? Ich hab's gewusst, ich hätt OBS nicht angelangen sollen! Ich hab's gewusst! Habt ihr auch das komische grüne Flackern da? Ich flipp aus, Alter. Ist alles beim Teufel, alles beim Teufel. Ich hau ab heute. Lorenz! Ein Zehner ist zwei und du weißt das. Lass mich erst einmal die Leut grüßen. Habe Tritt AUSMLKR Straubing. Jetzt, han immer noch doppelt oder nicht? Ich weiß es nicht. Grenz flackern, Schlaganfall nicht und dann, ich weiß nicht, was das liegt. Aber das ist Spendenaufruf? Nein! Blöde Frage, aber war net moi a zweite Teil von A Plague Tale Innocence geplant? Was ist der zweite Teil von A Plague Tale Innocence? Ja, wenn er jemals heraus ist, dann ja, Herr Moder. Alex, merci für die Mitgliedschaft. Merci. Chillt jetzt mal teilweise doppelt, ich weiß nicht, was hie ist. Irgendwas ist hie. Ich weiß aber nicht was. Keine Ahnung. Ich hab so lang umeinander probiert und es hat alles so flauschig hingehaut und ich glaub, mein Cam läuft endlich auf 60 Frames, Alter. 60 Frames, Kinder! Nein, was jetzt hier? Was? Opa, bist du völlig besoffen? Ist ZVU. I versteh de Frage net. XD. I versteh de Frage net. Doppelt, oh mein Gott, da ist kaputt, ist alles kaputt. Hört alles doppelt, siehst grünes Flackern, hast einen metallischen Geschmack auf der Zunge. Nein, noch nicht. Warte, da blinkt die ganze Zeit irgendwas durch. Ich weiß nicht, irgendwas ist auf alle Fälle hie. Mach mal Spotify zu. Leute, danke schön, seriously. Jetzt lasst mich noch mit Leut grüßen. Ringelstädter, merci dir. Opa, hör sofort auf jetzt. Warum fangen jetzt an? Was ist denn? Was genau ist eigentlich broken? Irgendwas ist broken. Ich hör die ganze Zeit Schmidi. Jetzt ist's wieder doppelt. Ich kapier überhaupt nix. Alles kaputt. Birger ist kaputt, ich bin kaputt, heut ist alles kaputt. Wir weisen einfach, wenn wir, keine Ahnung, Teppich auf, Stream zu, treffen uns morgen um 8 Uhr, habe die Ehre. Ich hör irgendwelche Sounds, die gar nicht da sind! Kopfhörer falsch rum! Na! Merci dir! Weißt du was, das ignorieren wir jetzt einfach weg. Ich weiß nicht, was da los ist. Ewald vom Spreewald, alles hängt hinten nei. Jetzt aber raus hier, jetzt aber raus hier! Naus mit die Viecher! Naus! So. Jetzt ignorieren wir alles weg. Habe die Ehre an die Paula, den Dschungo Poster, den Outdoor Hunter, den McPercy am Nightbot, der ist auch mal wieder da, hast du auch mal wieder außerbequemt. Auf den MX am Wangelsepp, was zitterst denn so? An den Lele, den, die oder das Lele, muss ich jetzt mal wieder fragen, hilft nicht. Fürst der Finsternis, an den Joe, an den Umberto, an den Venom, an den Nico, an den Niki Nator, an den Like Me, an den Hannes, an die Anja, an die Julia, an den heißen Zwerg. Alex! Kruzifix, jetzt, was ist denn heut? Gibt's schon wieder was umsonst? Oh, es ist Anfang des Monats. Ist Lohntüten wieder voll, gell? Muss alles aussehen. Ja, ja, gebt's es dem Deppen im Internet, weil's eh wurscht ist. Weil's wurscht ist. Alex, merci dir. Leute, Nasenmann! Jimmy Time! Ey, ich muss mir meinen Teppich aus der Fotzen rasieren. Es hängen überall Hoor umeinander, ich krieg en Vogel. Ich weiß es net. Time, Bierkrüge jetzt, chill ma unsere Kniescheib und da Birger der Vieh, da Schreckernaschmann. Wir leiden mit dir, Bierkrüge. Ich seh, dass ihr, wart einmal, das machen wir jetzt so. Jetzt, glaub ich, hab ich rausgefunden, warum's doppelt is. Warum aber auf einmal die Donations über meinen Desktop-Sound laufen, weiß keine alte Sau. Opa, hörst du jetzt bitte schön auf? Ernsthaft jetzt? Auf des kannst wetten, dass i heit fett bin, Stinky Cheese. Was? Bist du besoffen oder was? Warum derzt du so was? Aufhören jetzt! Was derzt denn? Bonsai, hab ich was von gehört? Nein, Birger, bester Mann, Hashtag geiler Wichser. Ich sitz einfach nur da und denk mir so, what the fuck's happening? Wo Spendenaufruf gehört. Birger, bester Mann, Hashtag geldgeiler Wichser. Dankeschön. Birger, sag nochmal Tschüss. Gesundheit, Alter. So, Timo, merci. Leit, jetzt chillt's eine Knierscheib. Wer war am Sonntag da und hat sich 6 Stunden lang das qualvollste Spiel der ganzen Welt angeschaut? Also ich war da. Ich war da, ich hab mir Mühe gegeben. Was? Jetzt ist's ohne Echo. Ja, jetzt Morgen. Mir geht's eigentlich. Morgen und wia geht's eing? Passt schon. Also ich tipp erstens, erster Tipp, du bist der Österreicher, weil goldener Rahmen, Mister Alex. Und jetzt aufhören jetzt. Zweitens, schreibt man Morgen in Österreich? Das weiß ich nicht. Bei uns heißt's halt Moin, also nicht Moin, sondern Moin oder Gumoin. Und bei euch heißt's wahrscheinlich Morgen. Keine Ahnung. Wie geht's eigentlich? Es geht eigentlich blendend. Ich hätt fast übersehen, dass wir heit streamen müssen. Ich hab bis vor einer halben Stund mit dem Kumpel Hell Let Loose gezockt. Und Spiel ist absolut geil, vor allem im Squad oder mindestens zu zweit, noch geiler zu dritt, viert, fünft oder wahrscheinlich sogar zu sechst. War super geil. Und das Geilste am ganzen Spiel ist, im Hintergrund läuft Erika! Dum, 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 kein Witz, als Menü-Hintergrundmusik. Best Game ever, Alter. Sollte man mal in Community-Zock machen, glaub ich. Ja, das ist ein guter, das ist ein guter. Alex, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Opa, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Der Opa ist lang genug da, das weiß ich. Ob der Alex Stadler schon so lang da ist, das weiß ich nicht. Aber bitte hört's auf mit den fetten Beträgen. Bitte, bitte. Kein Mensch beschwert sich mehr über 5 Euro oder sonst irgendwas, da halt ich doch eh schon mein Maul. So weit habt's mich eh schon. Aber wenn mit die 50er umeinander geschmissen wird, weil eh alles wurscht ist, weil es regent's uns ja alle offensichtlich momentan, dann weiß ich's auch nicht. Löwensepp! Ja, aber erst zu später Stunde war zuvor beim Saufen. Ja, das weiß ich noch. Hörst auf jetzt! Weil wenn ich entschieden, dann krieg ich ein Herz, weil den hört's nicht doppelt. Ich kann grad nicht so ganz orten, ich kann aber heit leider Gottes die Donation Sounds nicht ausmachen. Ich weiß nicht, warum das auf einmal über Desktop-Audio läuft. Ich weiß nicht. Herzinfarkt, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Sheesh, bist der Beste, sheesh. Sheesh! Gesundheit, Alter! Mardersepp, merci. Ich wenn in den echten YouTube-Chat da oben aufschau, dann, weiß ich nicht, schau ich mir selber zu oder schau ich am Doc oder am Shroud zu? Keine Ahnung. Was ist los mit euch? Fixletten! Alex, merci! Mayonnaise. Was, mei Hose? Mayonnaise, man muss wissen, das neue mei Hose ist das Mayonnaise. Die neue Mayonnaise ist mei Hose. Kann sein, dass am Ende des Streams ein bissel Mayonnaise in meiner Hose ist. Kann sein. Sheesh! Hör auf! Opa, bist du voll, bist du randvoll? Also bist du the drunken guy? Stop it. Get some help. Hört jetzt bitte schön auf damit. Das war super. Das war wirklich super. So, Leute, Licht laut, Sound finster, gell? Sebastian Brückner, du hast es erkannt. Jetzt kommt er auch noch! Jetzt war so lange Ruhe mit dir! Austrian Sepp! Leute, seriously, danke schön. Da, wirklich, ich weiß, was ist denn heute wieder? Sis! Und der Monkey kommt in den Squad rein, weil's eh wurscht ist. Kriegst du die Tröte, Alter? Aufgrund von Speichelrost gibt's die Babytröte leider nimmer. Die geht nämlich da nicht raus. Ich hab's mit der Zang sogar mittlerweile funktioniert, Alter. Versucht, hat nicht funktioniert, Alter. So. So, Ruhe jetzt! Spielen wir jetzt bald einmal, jetzt ist 10 nach! So, Fotzen halten! Nein! Watschgesicht! Geh weiter! Geh du weiter! Merci für deine Mitgliedschaft. Schmiedi kommt jetzt auch nochmal und dann ist er Ruhe. Weißt du, was das größte Problem heute wird? Ich kann die scheiß Donations nicht ausschalten. Ich kann nicht. Ich kann einfach nicht. Warum? Tät ich gern erklären, aber ich kann nicht, weil die Leute nicht aufhören, mit scheiß Geld zu schmeißen. Schmiedi! Nein, Opa, Mayonnaise ist kein Instrument. Nein, Opa. Mayonnaise ist kein Instrument. Was ist denn los mit dir? Mister Arxing V5, keine Ahnung. Welcome to the squad, Brudi! Merci dir. Leit, derf ich jetzt vielleicht einmal 5 Sekunden irgendwas? Nein, derf ich net. Basti, ich weiß net was, ihr macht halt Donation Alerts einfach kaputt. Weißt, es is net Streamlabs. Seele war Sunndog voll dabei. Basti, merci dir. Seriously, danke schön. Dere zurück. Kulzer Sepp, erst einmal Grüße an den Kulzer Clan. Kann man Hell Let Loose mittlerweile zocken? Vor einem halben Jahr war's noch sehr Alpha. Kann ich noch net beurteilen, ich hab erst, weiß ich net, ich glaub, 6, 7 Stunden oder so gespielt. Aber für mich, fürs Erste, fühlt es sich ganz nice so. Was machst du? Bubu, Kaka und Sauf? Ernsthaft? Okay, ich glaub, ihr seid alle rotzenvoll, dann sitz ich da und ich sag's jetzt einfach, wie es is, ich hab euch gewarnt, Alter. Ich hab euch gewarnt. Ich weiß net, schmeißt, hat der Bubu Pepe gemacht. Was, Red Bull kannst doch net saufen ohne Wodka? Wer sagt denn, dass da kein Wodka drin is? Ja, ich weiß net, was ich sagen soll. Hört's jetzt bitte schön auf, Leit. Ernsthaft? Besser is so, is es letzte Mal. Ja, klar. Lachender Smiley mit lachenden Augen de 6. Hoff, dass heute, ja, das wird, da is net viel dabei, dass das besser wird wie Sonntag. Da is aber, da müssen wir uns net recht anstrengen. Dankeschön! Nochmal der Opa. Nein, das war der Horst schon. Monatsanfang is, ja? Dann sitz ich mir halt noch 10 Minuten länger her, weil wenn Monatsanfang is, dann is ja net mein Problem, oder? Monatsanfang is. Hat die das grad mit einem Österreicher Dialekt vorgelesen? Monatsanfang is. What? Wolfi, welcome to the squad! Ab in den Chat, kriegst du mal die neuen Mitglieder im Folgbier-Squad. So schaut's aus. Wer net mitmacht, der schlägt an Rainer Winkler sei Oaschgunkel sauber. Wolfi, merci dir, kriegst die Tröte. So, Leit, Schnauze. Ich weiß net, was ich da seh. Ich kann den Donation Sound net ausmachen, weil er über fucking Desktop-Audio lauft. All of a sudden. Bitte frag mich net, warum. Ich kann ihn net ausmachen. Kann man jetzt bitte aufhören und irgendwas spielen? Lies mein Chat, Zefix. Habe dritt, habe dritt. Was? In der Browserquelle von der Alertbox Hackerl bei Audio über S steuern rei oder rausmachen. Ich kann mich net konzentrieren, weil die Leit net aufhören mit Geld zum Schmeißen. Was? In der Browserquelle von der Alertbox Hackerl bei Audio über S steuern rei und rausmachen. Okay, das probieren wir. Jetzt pass auf. Das probieren wir. Moment. Hackerl, Audio über S steuern. Hackerl rausmachen. Okay. So. Moment. Erweiterte Eingang. Monitor und Ausgabe. Läuft immer noch. Abendmeister, zur Info, wir sind bei 370 DETF dieses Jahr. It just doesn't stop. Ich hör's einfach net auf. Es läuft immer noch über Desktop-Audio übrigens. Leberkas dabei und das ist Es läuft, ihr habt einfach Donations kaputt gemacht. Ich weiß net, auf was soll ich da noch reagieren? Ich komm nimmer mit! Ich kann nimmer, Leit! Kann man jetzt bitte auch mit Julia, Dankeschön, Watschgesicht, Dankeschön, Domi, Timo, Wangelsepp, Dankeschön, Hardcore, merci, Lucky, welcome to the squad. What the fuck is happening? What the fuck is happening? Ich weiß net, was ich tun soll. Und sei stark. Nimm, ich nimm's net und bin stark. Ich weiß net, was ich tun soll. Ich weiß net, was ich tun soll. Ich bin überfordert. An Jimmy net, IMOG das Game net. Ich mag den Jimmy auch net. Hier an Birger umso mehr. Es is broken, Alter. Geiler Typ. It's broken, Alter. Ja, keine Ahnung. Jetzt kommt der Lucky, glaub ich. Keine Ahnung, Lucky, merci für mich. Ich kenn mich nimmer aus. Es is alles hier. Es kommen irgendwelche Töne, aber es wird nichts getan. So, jetzt wisst ihr ungefähr, wie es mir geht. Permanent. So, kann man jetzt irgendwie, also das mit der Audioquelle, Leit, Dankeschön, seriously, ich weiß net, was ich sagen soll. Ihr habt literally grad fucking Donation Alerts kaputt gemacht. Es is vorbei jetzt. Es geht nix mehr. Es geht einfach nimmer. Und ich weiß net, wie ich's ausschalten soll. Wangelsepp, Schnauze jetzt! Jetzt hört man wieder alles doppelt und dreifach. Ich flipp aus! Desktop-Audio, na, brauchen wir net. Ausblenden, ausblenden. Jetzt seh ich halt das gar nimmer, wie ein Ton von dem Ding steuert. YouTube Alerts, die san aus. Was is denn kaputt jetzt, Alter? Ich kapier's net. Ich kann Donations nur ganz ausmachen. Dann wird's auch nimmer angezeigt. Leit, es ist der Tag gekommen. Donation Access stopped working. Ich hab so lang umeinander probiert und warum seht's jetzt gleich? Es ist so peinlich, warum nix mehr geht, Alter. Mir fangen jetzt das Spiel an, so schaut's aus. Ist das in Ordnung? Wangle Sepp, merci. Leit, dankeschön. Wenn ich da jetzt irgendjemand in dieser kompletten Scheißeskalation. Scheibe, halt dei Fotzen jetzt, Kruzifix! Merci! Wenn ich irgendjemanden übersehen hab, dann tut's mir wirklich leid. Ich kenn mich nimmer aus, irgendwas ist hier. Es hat natürlich die ganze Zeit funktioniert, wie ich's getestet hab. Kaum geh ich live, geht nix mehr. Egal, war das erste Mal, dass wir uns irgendwie auf irgendwas vorbereiten. Mir spielen wir jetzt. Leit. Sound leise. Dunkel, finster, aus quasi. Zeitung drunter legen, Hosen ausziehen, irgendein Getränk holen und Licht laut. Ja? Und jetzt halt dei Fotzen, Galaxy Panda und noch fünfer, freilich, ist ja wurscht, der Trottel im Internet wird schon verdient haben. Wenn die anderen 100 Euro schmeißen, schmeiß ich auch 100 Euro. Habe die Ehre. So, Leit, Donations sind jetzt aus. Und zwar komplett. Bitte, lieber Gott, ich hab's jetzt ausblendet, bitte lass nicht einen Ton davon spielen. Ich bin ein Rasensprenger. Kann man mir uns bitte darauf einigen, dass wir einfach aufhören jetzt mit den Donations, weil's das Spiel einfach kaputt macht? Oh Mann. Ich kann den Ton von der Fotzenscheiße nimmer ausmachen! Warum nicht? Fuck you! Drecksverhurer, Scheißdreck, Behinderter! Ah! Ich weiß nicht, warum das auf einmal über Desktop-Audio geht, ich weiß nicht! Da hab ich nix umgestellt! Fucking nothing! Da! Erweiterte Audioeigenschaften. Ja, und jetzt kann ich mir die Fotzen, weiß ich nicht, ans Tischeck hiehauen. Ich weiß es nicht. Ja, Marco, hab die Ehre. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich kann's nicht ausschalten. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ah, Hilfe, Hilfe. Ich weiß nicht, jetzt mal ernsthaft, ich weiß wirklich nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich kann's nicht ausmachen. Ich kann's nicht ausmachen. Ich kann nicht! Marco! Tu was! Tommy! Daneben, merci! Ich tu was! Tu irgendwas! Ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich sitz da, ich bin maßlos überfordert. Es hilft mir, das ist ein scheiß Drecks-Hurenprogramm. Ja. Alex! Schön, dass du da wieder da bist. Ich weiß nicht, was man. MÖD wieder mal Victory-Geste, mittelhelle Hautfarbe. Hauptsache die Victory-Geste mit. Was ist los mit dir? Mann! Ich weiß nicht, was ich tun soll. PC aus dem Fenster. Das ist die einzige Option. Das ist die einzige Option. Ich weiß nicht, was man. Jetzt haben wir Donations auch durchgespielt. Haben wir alles durchgespielt. Jetzt kann ich endlich aufhören. So, bin raus. Trinken wir noch was. So, jetzt ein Appell bitte an alle. Wenn wir jetzt spielen, bitte, bitte, versaut den Stream nicht mit, ich kann ihn wirklich nicht ausschalten. Ich würde es tun. Ich kann's ausblenden, aber der Ton bleibt trotzdem. Ich weiß nicht, was, Rechtsklick, Audiomixer öffnen. Und dann? Wie geht's weiter? UFO, schneller, bevor der Chat wieder eskaliert und ich nichts mehr lesen kann. Und weiter, und weiter, und weiter, und weiter. Ich weiß nicht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Heut ist, ich garantiere euch jetzt schon, jetzt kommt der Casino. Natürlich kommt der Casino, war ein totaler Kass. Ich weiß nicht, warum auf einmal die Donation über einen Desktop-Sound läuft. Ich weiß es nicht. Ich raste komplett aus. Ich raste aus! Raiden, jetzt hilft nur Alphabet! Hast du vielleicht den Browser offen? Nein, natürlich nicht. Also komplett behindert bin ich dann auch nicht. Sprengi, Ton aus und bitte Stream für gehörlose Zwecks. Ja, ich mach dann Zeichensprache. Ja, weiß es eh, was es ist. Tja, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich sag's euch, wie es ist. Ich kann nur, jetzt stellt sich außer, wie diszipliniert diese Community wirklich ist. Bitte, wir fangen mal jetzt zum Spielen an. Von ganzem Herzen danke, ohne Scheiß. Ich weiß nicht, warum das heut schon wieder so eskaliert wie am Sonntag. Bitte hört's auf damit. Wenn wir jetzt spielen, wenn einmal eine Donation kommt, ja, da sagt kein Mensch was. Aber hört's auf mit diesem übertriebenen Scheiß. Ich mach den Stream aus. Weißt du, was wir machen? Jetzt kommt der Herr Kühl noch und bei der fünften Donation mach ich den Stream aus und geh. Dann müssen wir es so regeln. Kann ich auch nicht, weil dann kommen Leute mittendrin rein, wissen's nicht und deren's trotzdem. Kann ich nicht machen! Herr Karl, ey, trink ein Wieselburger auf die, mach so weiter. Ich hab absolut noch nichts getan. Fast noch schlimmer wie am Sonntag. Merci für dein Zwickel. So. Stream und PC neu starten. Das hilft deswegen auch nix. Ich weiß halt nicht, was dann anders war. Mach der Gustl auf, das hilft. Ja, genau. Stimmt. Ich vergaß. Dankeschön. Ich wer so lang da sitzen bleiben, bis vorbei is. Ich wer so lang da sitzen bleiben, bis es aufhört. Und einfach nix tue. Können wir uns da, machen wir es so. Vielleicht lernen es die Leit dann, dass sprichwörtlich dem Trottel im Internet das Geld hinschmeißen fürs Nix-Tue. Also für noch weniger tue, als er sonst schon tut. Die Leit hören net auf. Sie hören einfach net auf. Merci, Anderl. Und den anderen Andi auch. Und dem Bauerstaudi auch. Und dem Herrn Kahler. Schrei net so fix. Okay. Die Leit hören net auf. Das wird dann wieder, die nächsten 8 Wochen wird über nix anderes geredet. Donation, hast du das gesehen? Ist immer das Gleiche. Ich lass mir schon was eigehen. Wir haben ja eh schon mittlerweile so weit, dass ich sag, ich lass mir schon was eigehen. Wir hören um Punkt 10 auf heut. Um Punkt fucking 10 hören wir auf. Ich sag's euch, wie es ist. Erstens, weil ich dann Hell Let Loose spielen mag. Und zweitens, weil sie nicht aufhören. So, jetzt kratzt mir unser Bärenfell auf der Brust. Dann machen wir YouTube zu. Und dann verlass ich mich auf euch. Okay? So, jetzt pass auf. Und jetzt, weißt, es gibt zwei Änderungen gibt's, wo ich an OBS durchgeführt hab. Einmal die Kameraeinstellung. Was ist denn los mit dir? Merci für die Mitgliedschaft, Rinzler! Kriegst du die Tröte, Alter? Machen wir es so. Mit jeder Donation oder Mitgliedschaft sitzen wir Minuten länger her und labern irgendeine Scheiße. Machen wir es so. Herr Rinzler, Dankeschön! Naja, Mitglied lassen wir durchgehen. Ne? Nein? Nein! So. So, was verzähl ich jetzt noch Minuten? Zwei Sachen hab ich geändert an OBS. Ich darf es nicht erzählen. Ich darf nicht. Du hast no Abo, Marc, fürs nix doa. Nice, die nimm ich, Alter. Die wangel ich mir in mein Fett, Mike. Schuhcremesleier, noch mehr Minuten länger. Jawohl, Birkbert, mach halt einmal a How to Donation. Weiß ich nicht, bin ich qualifiziert, a How to Donation zu machen oder ihr als Kollektiv? Keine Ahnung. Herr Karl, und noch mehr Minuten. Nice. Dankeschön. Nein, wir werden es nie lernen. Es geht weiter so. LG. Ja, life's good. Du sagst es. So, zwei Dinge hab ich geändert. Dass die Cam mit 60 FPS läuft. Und ich hab den Eindruck, sie läuft mit 60 FPS. Sie war noch nie so flüssig auf dem zweiten Monitor. Holy shit. Glaub ich. Nice, und noch mehr Minuten. Dankeschön. Bavaria Gaming HD. Birger, können wir jetzt endlich anfangen und let's go. Ha, ja, genau. Ja, noch ein Mitglied noch, hey. Jawohl, sitzen wir schon da bis um halb. Herr Krieger, leider ist, Donations sind broken, Mitglieder werden eh öfters einmal nicht angezeigt. Welcome to the squad. Kriegst du das da. So, passt. Muss gelangen. Es muss gelangen. Dann kommt der Geisi noch hinten nach. Hey, da sitzt man da bis um 31. Das wird super, wird ein super Stream heute. Sag ich euch, was ist. Ich wollt schon immer mal ausprobieren, was passiert, wenn ich mir einfach 2 Stunden hersitze und zuschaue. Dut ma leid, dass so spät woan is. Oh, der Geisi hat's nicht gewusst. Okay, bis halb. Privatnachricht geschrieben. Okay. Griaß aus Treif dann. Merci dir, Geisi, mir schreiben mehrere Leute Instagram-Nachrichten. Ich schau, um ehrlich zu sein, Schande über mein Haupt, ich weiß, ich schau meine Facebook- und Instagram-Nachrichten schon länger nimmer so regelmäßig, ob ich das mit da hab. Weil entweder steht immer nur derselbe Scheiß drin oder es steht immer nur derselbe Scheiß drin. Keine Ahnung. Tja. Tja, dann, wie schauen wir aus? So, der ist jetzt fertig verzählen. Und weißt du, was das Zweite ist? Weißt du, was das Zweite ist, was ich, wir reden jetzt nimmer über Donations, ja? Ist a Ruhe. A Ruhe ist jetzt. Was das Zweite ist, was ich geändert hab, ich hab mir mit ebbes gespielt. Ja? Ich hab meine Szenen ein bissel aufgeräumt, das ist alles, ich hab aber weder was am Ton verstellt noch irgendwas. Das Zweite ist das. Achtung, super fancy. Ooh, look at this transition. Wow, wie Sie sehen, sehen Sie nach der Transition nix. Servus, wow. Bester Birger of the World. So warten auf PCR-Ergebnis und Birger schauen Nietzsche. Geisi, merci, Martin, merci. Hört's jetzt auf mit der Donation-Scheiß. Ich weiß nicht, warum nix angezeigt wird, ich weiß es nicht. Oh, ja, vielleicht muss ich Speicher andrücken. Überall. Sollen wir uns nochmal anschauen? Hab ich selber gemacht, mit ganz viel Liebe. Pass auf. Warum jetzt aber Donation Sounds aus dem fucking Desktop-Audio rauskommen, weiß ich deswegen auch nicht! Schnauze jetzt! Geisi! Die Privatnachricht war eine neue Videoidee. Ja, weißt du, wie viele Videoideen, dass ich am Tag bin? Das hab ich gemeint mit den ganzen Tag dieselbe Scheiße. Kannst du mal Hautschuh-Preis machen? Kannst du mal Schnüfftabak machen? Hey, schau, Bier, schau mal, das, ich glaub, es war ein neues Kruzifix. Tja, Leit, geisig, net falsch verstehn. Merci, Manu, merci. Was? Mach halt en Bleedschmatz draus. Nein! Wir spielen jetzt! Wir passen jetzt einfach mal auf jetzt! Fix! So. Haben wir jetzt schon aus, unten auf deiner Taskleiste Rechtsklick auf das Tonsymbol, Lautstärke, Mixer öffnen und dann müsste da ein extra Regler sein für OBS. Und wenn das nicht funktioniert, OBS Restart. UFO, finally hab ich's gelesen. Ich probier's. Ich sag das, was ist. Geht das über den Audiomixer, möchtest du mir sagen? Werden wir probieren. Ich werd Manu retriggern. Hört sie mich noch? Ich bin begeistert! Ich bin begeistert! Dein Ton wird schlechter. Was für Ton, Alter? Ich glaub, dass es mir wurscht ist. Ob ich Nachbarn hab? Nicht mehr. Jetzt ist es gar, habt ihr einen Ton gehört? Bei mir hat nix ausgeschlagen. Ach Gott im Himmel, Dankeschön. Ich glaub, es liegt am Monitoring. Bin mir nicht sicher. Muss ich dann anschauen. Scheiße, ist mir wurscht. Jetzt lass mich in Ruhe. Matrix! Abhauen jetzt! Abhauen! Schnauze jetzt! Für den Sinn muss ich dir einfach 13,28 Euro an den Kopf schmeißen. Das ist okay. Das ist akzeptiert. Da hab ich ausnahmsweise in meinem Leben einmal was da. Achtung, nochmal Transition. Wow! The transition is massive. Aber leider Gottes wird im Hintergrund das Spiel aber nicht gleich angezeigt. Ich weiß nicht, was das soll. Achtung, nochmal. Boah, it's so motherfucking fancy, Alter. Das ist so fancy, fancy Schissel. So, Wongelsepp, Matrix, merci, Schnauze jetzt. Donation Sounds sind aus. Und Birger 1, Donations, Ton 0. Richtig erkannt, Herr Simres. Und jetzt halt's euer Fotze, jetzt haben wir da gesessen und haben wir den Idioten im Internet eine halbe Stunde lang scheiß fucking behinderten Dreckskack Deppen 30 Euro hingeworfen. Oder doch 3000, ich weiß nicht mehr. Nicht so viel wechseln, sonst machst du mich noch arm. Stonks! Stonks! So, Leute, jetzt bitte spielen wir jetzt. Ich weiß nicht mehr, wo wir waren. Hab jetzt ich schon noch einen Ton, ja. Deswegen, wie bist denn, Mister UFO, wie bist denn auf das gekommen? Das ist eigentlich gar nicht so dumm, da hätte ich auch drauf kommen können, warum das jetzt natürlich funktioniert und vorher nicht. So, wir haben eine Geschichte, die 52 Prozent vervollständigt. Wir haben ja irgendwo beim, wie heißt denn der Spacko? Wie hat denn der Spacko geheißen? Keine Ahnung, Harvey, glaube ich. Ich weiß nicht mehr, wo wir waren. Du einfach kehre nach Seaview zurück. Wird dann schon passen. Oh, wir haben ja gestorben das letzte Mal beim Ding. Wir müssen uns erst unser Telefon wiederholen. So. Was? Tone of the Game, Birger? Ja, jetzt ist halt der Tone of the Game weg! War nur eine Idee. Ja, aber ich hab's schon verstanden, wie es gemeint war. Ja, dann ist jetzt leider Gottes der Tone of the Game halt auch weg. Das ist natürlich dumm. Nein, ich mag keine Soundprobleme behandeln. Müssen wir den Soundmixer wieder aufmachen. Funktioniert leider Gottes nicht. So, jetzt müsst ihr was hören, ne? Ihr hört was. Ich weiß nicht, warum die Donation Sounds übers Desktop kommen. Es tut mir unfassbar leid. Ich kann sie heute nicht ausschalten und ich weiß nicht, warum. Herr Karl, merci dir. Was, meine gegner Weißwurst mit Ketchup, soll ich die da schlagen oder gleich umbringen? Bin mir unschlüssig. Das kannst du selber entscheiden. Das soll der Zukunftskarl entscheiden. Merci dir. Matrix, merci dir. So. Ich werde einfach nimmer drauf reagieren. Ich sag einfach bloß noch merci und dann war's es. So, Ton wieder da. Gar nicht so schlecht, wenn man einen Jimmy nicht hört. Ja, ich denk mir's auch. Jetzt, das mit dem Soundmixer, ich hab's schon verstanden, wie es funktioniert. Hoffentlich. Das wird halt ein unerträglicher Stream. Ich sag's euch gleich, es tut mir unfassbar leid. Die Leute können einfach ihr dummes Maul nicht halten. Es ist unmöglich. Es ist unmöglich. It won't stop. Ich kann's noch so ernsthaft in die Kamera eini sagen: Bitte hört halt jetzt bittschön dabei auf, wenigstens während wir spielen. Dann hebt es euch halt auf bis um 10 oder was weiß denn ich wann, aber es macht einfach, es ist nur noch lästig. Es ist nur noch nervig. Ich glaub, ich bin wirklich der Einzige auf dem Planeten, der straight in die Kamera sagt: Ihr nervt's. Aber ich sprich für, glaube ich, drei Viertel des Chats oder 90 Prozent des Chats. Weißt du eh. Was machen wir um 9 Uhr? Dono-Pause. Anstatt Pisspause machen wir Donation-Pause. Passt schon, merci dir. Kopf hoch, Hosen runter und ein, was? Und einigestreamt ins Viech. So, jetzt halt. Bitte. Don't destroy the stream. Ich weiß nicht, was da heut hier ist, aber ich kann den Sound nicht ausmachen. Und wir fangen jetzt halt an. Ansonsten kommen wir heut wieder keinen Meter nicht weiter. Und heut ist definitiv die letzte Session von At Dead of Night, weil wir nächste Woche nämlich nur schießen. Sag ich euch gleich schon. So, ein grüß is jetzt halt, kehre zurück! Los geht's! Mir hammer natürlich gestorben. Jetzt halt, schau im Lagerraum des ersten Stocks für der Gerät. Der Gerät, das is unser Telefon, mit dem mir mit die Geister umeinander telefonieren. So, jetzt pass auf, jetzt müssen mir da mal noch schnell das Mikrofon festschrauben, damit da nix passiert. Jawohl. So. Die letzte, Harvey mit einem Schläger. Ja, der Harvey hat em Jimmy irgendwie sein Scheiß gestohlen. Seine Schläger gestohlen und so. Ja. Warum kann man die Dono-Sounds net ausschalten? Herr Motzog, ich erklär's jetzt net nochmal e Viertelstund lang. Jetzt komm ich mir schon fast vor wie der Träger. Ich hab ja schon 5000 Mal gesagt, du sollst doch nimmer dieselben Fragen stellen. So, wir müssen in den ersten Stock das Ding holen und dann schauen wir mal in den Spiegel. Uzi, solang ich mein scheiß Kapo net hab, hast du mir gar nix zum Sagen. Ich hab en Jimmy da draußen gehört, das is alles, was ich weiß. Der hat mich doch grad umgebracht. Wieso is er jetzt schon wieder vor der Haustür draußen? Wo hammer mir überhaupt? Stockwerk 3? Hau doch ab dann! Okay, müssen mir in Einser. Im Lagerraum. Der Sound hat aber passt. Klang ich jetzt schon wieder. Klang ich jetzt schon wieder. Ja, Paranoia kickt noch net. Ich bin zu hart im Rage, dass mir scheißegal is, ob der scheiß Jimmy kommt oder net. Ja, gut, ich halt schon mein Maul. Ich halt da eh schon mein Maul! Abhauen! Lass mich! Dreckiger Huren! So. Auße und rechts. Na, quasi links. Da drin is schon wieder irgendjemand. Müssen wir unser Telefon erst holen. Erst unser Telefon holen, Alter. Telefon. 5 in the morning. My skin creeping. My eyes cruel. Okay. So. Dann. Take a look in the mirror. Aufpassen. Mister Harvey. Es gibt uns jetzt quasi, für die, die noch net zugeschaut haben, das gibt uns quasi so Hinweise, wo wir hin müssen. Zimmer 205. Sonst keine weiteren Hinweise, das heißt, da drin müssen wir wahrscheinlich einfach bloß mit dem Harvey telefonieren. Oder es passiert da drin irgendwas. Also, zurück und los geht's. So, wie ist der Sound zwischen mir und Spui? Ist das in Ordnung? Muss irgendwas leiser oder lauter? Keine Ahnung, das kann ich ändern. Ansonsten kann ich nichts ändern. Mikrofon und Spielsound sind voneinander getrennt. So. Wir gehen nach Haus telefonieren. Immer nach Haus telefonieren. Sound, der ist super. Spiel passt. Das wollte ich hören. Ha? Immer mehr Runden telefonieren. Nice, passt. So. Also. Jetzt drehen wir uns einmal um. Wo ist Zimmer 205? Rechts. Okay. Jetzt leise. Leise, ob mer en Jimmy hören. Wo hammer da? 206. Müssen wir noch eins weiter, glaub ich. Da irgendwo 205. 213. 207. Dann müssen wir doch zurück. Also ich hab noch keinen Jimmy nicht gehört. Dann muss ja das da theoretisch 205. Wo ist denn dann 205? Wer hat denn das scheiß Dreckshotel gebaut? Was für ein besoffener Volltrottel! 201. Hä? Drei, dann ist das halt wahrscheinlich zwei. Und dann vier und fünf. Okay. Das heißt, jetzt da drin müssen wir wahrscheinlich telefonieren, nehme ich an. Schauen wir erst mal rein. Das ist ein Item, das haben wir noch nicht gefunden gehabt. Wir haben gefunden! Da waren wir noch nie. Stimmt. Da ist aber auch der Gang nach hinten so finster, dass ich nie realisiert hab, dass man da hingehen kann. Wahrscheinlich deswegen. Okay, wir haben ein neues Item gefunden. Das heißt, müssen wir jetzt nochmal take a look in the mirror und dann schauen, was wir für einen Hinweis kriegen. Weil irgendwie, was weiß ich. Schmiedi, das hast du gut erkannt, das ist wieder ein Raum irgendwo ganz hinten. Schaut aus wie ein Heiz, was soll das sein? Ja, das ist, ich mein, natürlich, ich seh eine Armbrust. Hä? Hä? Ich hör ihn. Er steppt schon wieder umeinander, der Wichser. Was sagt denn der Kompass? Was ist jetzt mit denen? Is anyone there? Schauen wir, ob der Harvey antwortet, einfach von irgendwo, keine Ahnung. Na. Ist da nur die Szene angezeigt worden oder ist auch ein Stockwerk angezeigt worden? Harvey, ja, dass man das nicht abbrechen kann, wenn man gesehen hat, was man sehen wollte, ist halt ein bisschen dumm. Aber gut. Schauen wir die Szene einfach nochmal an, was genau passiert. Es geht eine Tür auf und er hält die Armbrust, glaub ich, oder? Es schaut aus, als würde er die Armbrust so halten und hat einen Pfeil in sich drin. Ja, was soll mir das weiterhelfen? Weiß kein Mensch. Okay. Aussehen. Aussehen und Kompass. Schnurzelpurzelchen, das hört sich gut an. Zuerst schauen wir, ob das dreckige Arschloch da draußen steht. 204 waren wir auch noch nicht. Das ist auch ein guter Punkt. Da gehen wir jetzt einfach mal gnadenlos um. Von hinten hat er uns schon auch mal erschlagen, gell? Da waren wir einfach gar nichts dran. Schauen wir da mal in die Schublade rein. Nichts drin. Ah, ich hör ihn im Hintergrund. Ich hoff, du musst mit dem Sepp telefonieren. Ja, ja, das ist mir schon klar, aber der Jimmy ist da draußen. Ich hoffe, ihr hört das. Und ich hoffe, dass der Sound bei euch so ankommt, wie er bei mir ankommt. Der steht da die ganze Zeit draußen. Ich hör Steps links von mir. Die ganze Zeit und er, I see you. Da war er der Heizung. Ja, Ruhe ist jetzt. Dragonfly. Endlich wieder da, Schrecker. Des SPUI an Halloween war leider fad. Ja, was? Hab trotzdem bis zum Schluss zuagschaut. Bitte keine Donations, ich kann halt Sounds nicht ausmachen während dem Spiel. Es tut mir leid und ich weiß nicht, warum. Dennoch, Dragonfly, du hast das halt am Anfang wahrscheinlich nicht gehört. Dankeschön. Ruhe ist. Seriously. Wir gehen jetzt halt einfach einmal. Ah, ich hör ihn halt. Ich hör ihn halt. Da werden wir auch noch nicht gewesen sein, oder? In 203 und 202. Da schauen wir auch mal rein. Da waren wir, glaub ich, in dem ganzen Gang noch nicht. Ne? Ich frag mich halt aus so Sackgassengängen. Was links? Ich bin jetzt davon ausgegangen, dass ich im anderen Raum hab ich jetzt Steps links gehört, ihr Zipfel Adams. In dem Raum her ist rechts. Müssen wir irgendwie da rauskommen. Ah, der Wichser ist schon da irgendwo. Ah, wieso drehst du den um? Bist du behindert? Ich hab die ganze Zeit Steps gehört und bin mir nicht sicher, ob's von vorn oder von hinten kämen. Das ignorieren wir gekonnt weg. jetzt aber aa völlig scheißegal, wenn ich net orten kann, ob die Steps von hinten oder von vorn kemmen. Ich hab kei... Wieder im dritten Stock. Jetzt muss ich wieder runnerfahren! Geh zu! Hau ab! War so klar, ich hab dir doch gesagt, dass du dich, was? Dass du dich vermutlich in 205 verstecken musst. Ja, aber mir hätten einfach laufen sollen. Also permanent zack, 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 Gas. Dafür, guter Stichpunkt, wenn du die ganze Zeit Schritte hörst, dann ist er hinter dir. Das hat sich für mich so angehört, so, sin sie jetzt vor mir oder hinter mir, keine Ahnung, kann ich net sagen. Hätt's halt wieder verkehrt auch. Nein, trotzdem. Ach, was? Musst echt mal sagen, bist krank oder sonst wer, immer weiter so, was? Musst echt mal sagen, die bist, was? Immer weiter so, mein Freund. Lachender Smiley mit lachenden Augen, lachender Smiley mit lachenden Augen. Ach, Ruhe jetzt halt. Merci dir. Mit dem krank vergleichen is aber aa e bissel hardcore. Da sin wir schon e bissel weit entfernt davon. So. Schauen wir noch mehr, vielleicht kriegen wir noch mehr einen anderen Hinweis zusätzlich zu dem Scheiß da, keine Ahnung. Ich weiß jetzt grad gar net, was wir da sollen. Hat's beide bärtige alte Männer. Das stimmt. Da, aufpassen jetzt. Das is wieder. Da geht e Tier auf, da rechts hängt, da is e Heizung. Das is das einzig Markante. Was weiß ich, wo so e Heizung is, Alter. Sonst is da keiner. Das hab ich. Das wollt ich sehen. Das wollt ich sehen. Jetzt gehen wir mal in Zimmer, in den zweiten Stock auf und gehen wir mal Zimmer 205. Net 205. Im Kompass noch. In 204 war e Heizung. Die hab ich gelesen vorher, das stimmt. Das stimmt. Da schauen wir einfach mal hin. Das schauen wir uns einmal genauer an. Damit nix passiert. E Heizung is normal überall. Gut, das is eigentlich aa irgendwo klar. So, rechts 205. Der hat aber der Kompass anders schicken, glaub ich. Der Kompass schickt mich anders. Wir rennen mal jetzt am Kompass noch. Da zirkt's ganz schön, ja. Ich hab aa schon wieder Gänsehaut Level 9000 und mir klangt's eigentlich jetzt schon wieder. Ja, jetzt is er sehr festgefahren und zeigt sehr, sehr straight. Ah, schrei mich halt net so an, du verfickter Hurensohn! Was is mit dir? Ich hör ihn halt schon wieder gehen. Der soll halt einmal abhauen. Im Bad hat er uns noch nie erwischt, Lea. Das glaub ich erst, wenn's soweit is. Okay, gehen wir wieder. Das haben wir schon mal gehabt, echt? Weiß ich nicht mehr. Hab ich vergessen! Der Vergangenheitsbirgit is behindert, ich weiß net! Mach bloß den Schrank nicht auf. Wieso? Harvey war zuletzt in 223. Is er in Stimmbruch kemmen, hert sich tiefer an. Hab ich mer vorher schon denkt grad. Der hert sich wütend an, nimmer so. Jimmy is echt wütend. Was hat er denn für ein Scheißproblem? Der war doch sonst nicht so extrem. Na, jetzt a Ruh! Manninger, merci dir. Wo is denn Heisel? Ich hab Angst. Ja, ich weiß auch nicht. Probiert's da mal zum Telefonieren. Is anyone there? Nee, es geht auf alle Fälle nicht. Kimmt mer schon wieder keinen Meter voran. Dieses dämliche Arschloch steht da draußen irgendwo und rennt mir wieder nach und erschlagt mich wieder. Okay, ich hör zumindest nix mehr. Zwei so komische schwarze Strich. Ja, halt dei dummes Maul, du Wichser. Da telefonieren wir jetzt einmal nochmal. Is someone there? Hello? Man hört sofort, ob jemand da ist, am Tonfall. Wenn ihr Stimm „Is someone there“ so ein bissel hallt, dann kommt eine Antwort. Das hat's vorher nicht getan. So, Dr. Bose hatte keine Antwort. Wir haben ihn noch gar nicht gefragt nach dem Ding! Is it Harvey? So. Dann muss ich mal zweimal drücken, das vergiss ich auch jetzt mal. Okay. Give me some information about the... Where's the crossbow from? Crossbow. Das war das Wort, das ich gesucht hab. It was from an armory display we used to have. Jimmy was fond of it. Das denk ich mir schon, dass der Jimmy die Armbrust macht, hey. Warum ich die Armbrust nicht in der Hand hab? Kombinieren wir einfach mal. So. Ich habe Jimmys Fernseher, Spielkonsolen und anderes Zeug zerschlagen. Ich war wütend, aber es hat nicht funktioniert. Es machte ihn nur schlimmer. Er rächte sich bald. Mit der Armbrust vielleicht. When you said Jimmy soon retaliated, does that have anything to do with what you said about the crossbow? Jimmy was fond of weapons like that. I hadn't seen him all night after he'd smashed his stuff. I should have guessed he'd been working on his next little trick. HBDBRRRT, du Klobrillen Gespenst, ich hoff, du verleibst dir mit dem Geld so viel Bier ein, dass im Dreieck schreibst. Das ist automatische Schussanlage. Für dein Content. Elias, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hört halt jetzt bitte auf mit die Donations. Es eskaliert schon wieder komplett. Ich hoff, du verleibst dir mit dem Geld so viel Bier ein, dass im Dreieck speibst. Ich speib da sogar ein gleichschenkliges Dreieck. Ist das okay? Ich weiß nicht, wo. Elias, kannst du bitte aufhören, 55 Euro dem Deppen im Internet hinzuschmeißen? Danke dir. Please stop it now. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, ich weiß einfach nimmer, was ich sagen soll. So. Wo müssen wir hin? Ja, wo müssen wir hin? Schauen wir einfach in den Spiegel rein. Es ist auf alle Fälle die Armbrust mit einer Selbstschussanlage. Die Frage ist bloß, wo? Stock 2. Das weiß ich noch, aber war irgendein Zimmer, also ein Zimmerhinweis oder so? Wir müssen jetzt wahrscheinlich dem so einem Lichtflackern nachlaufen. 215. Easy, easy. Wahrscheinlich steht er jetzt wieder draußen und zündet uns einen mit seinem Horny Bonk Prügel. So. Jimmy, wie schauen wir aus? 215. Ja, werden wir schon finden. Ist jetzt der auf derselben Seite noch, wo wir mir sind, oder? Ich hab keine Ahnung. Ich hör schon wieder komische Sachen, los mich. Was tut denn da schon wieder so? Ah! Na, da hinten soll's gehen! Was scheppert denn da so? Ah! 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 Nein, nicht die Sackgasse, du bist so behindert! Ah! Ah, Schäber, was tut er dann? Warum haut er nicht so? Achso, das ist zu. Ah, ah, schlecht, schlecht, schlecht! So eine! Schlecht! Ah, der ist da! Schnell in den Schrank, ey! Heizung, klick halt. Alter, jeder Raum hat logischerweise e Heizung. Patrick, hör heg, es hilft nix. Er ist hinter dir. Ja, ich weiß schon. Warum haut er denn da draußen jetzt auch noch umeinander, der Hurensohn? Mein Kruzifix, ich hass das Spiel so viel. Ich bin so froh. So froh, wenn der Tag halt vorbei ist. Dann ist endlich Ruhe mit der Scheiße. Und ich bin so behindert, dass ich die Knarre anbrust und das Schwert nemm und dir einfach dein fotzengroben Schädel abhau, du Wichskind! Du fotzengrober Affen. Nein, sag's nicht. Schauen wir lieber mal da rein. Vielleicht haben wir was übersehen, keine Ahnung. Ja, Knarre, lass liegen, weil's wurscht ist. Oh, wie lustig. Du kommst mit einem Baseballschläger zu einer Schießerei. Aber nein. Jetzt hör ich halt nimmer steppen aa. Wenn er da draußen irgendwo umeinander kackt. Wenn ich jetzt rausgehe, stirb ich. Weil ich wieder fünf Runden lang das Zimmer 215 nicht find. Weil sie sich besser versteckt wie. Visage war legendär, Visage war deswegen legendär, weil's unser erstes Horrorspiel war. Ich weiß nicht, wie wir das gemacht haben, also irgendwie hier. Aufhören jetzt, kann ich schwänzen! Ich sag mal, hast du Spaß? Ich schon, mir sind, ja, toll. Das freut mich aber stark für dich. Die schier anders Panik, Alter. Deadlock-Schlüssel für Zimmer 2215 und irgendeinen anderen Kack. Ja, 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 das war so fucking klar. Ja, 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 ja. Jimmy! Ach so. Once I was an adventurer, but then I took a arrow through my knee. Jimmy! Okay. Telefon. Na, Telefon. Na, Telefon, hab ich gesagt, du Is it Harvey? Harvey! Was war da los? Yeah, it's Harvey. Was war da los? I saw you being shot in the leg with an arrow. What happened? Jimmy had set it up to fire when I opened the door. I had to go into A&E, get stitches and tetanus shots. When I got back, I couldn't find him. Rose said he was hiding in the basement. That gave me an idea. Ich mag nicht in den Keller! Warum muss man in diese Hurensohn-Spiele, Spüle? Ja, Spüle ist auch Hurensohn. Warum muss man in diese Spiele immer in den Keller? Ich mag da nicht hin. Ich möcht da nicht hin. Nein. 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 Schau in den Spiegel, bitte sag mir, dass ich nicht in den Keller muss. Bitte, please don't. No. No. Harvey. Hinweis 1. Ja, das weiß ich. Was kann denn das gewesen sein? Was kann denn das gewesen sein? Warte mal. Weil das ausschaut wie ein Handschellen oder eine Ketten oder. Weiß nicht. Seil, Ketten, irgend sowas. Ne, Drahtspule war's nicht. Warte mal. Gefundene Objekte. Die Schlüssel vielleicht, hä? Ja, freilich, der Ausschnitt von die Schlüssel war's. Jetzt. Is it Harvey? Yeah, it's Harvey. Hundertprozentig. Rostigen Schlüssel gehörten zur Tür des Heizkesselraums. Und dann Das da dazu. When you said you thought Jimmy would like hiding in the basement, does that have something to do with those rusty keys? Dankeschön. Well, if Jimmy wanted to hide down there, I thought he must like it. Okay, okay. Was is das? Okay, das war Keller. Keller, Keller, Keller. Wir müssen. Ja, is okay, is okay. Ah, der asoziale Dreckston halt aa noch dazu. Ich hab kein Bock mehr. Ich hab kein Bock mehr! Spätestens! Net einmal 9, I gonna die! Er is schon wieder da. Er is schon wieder da und ich weiß schon wieder net, ob ma außi und links oder rechts müssen. Ich hab keine verfickte Ahnung. Du spielst noch net einmal e halbe Stund. Das fühlt sich für mich an, als hätt ich mei Leben lang net, seitdem ich, ich bin auf die Welt gekommen und hab das gespielt. So fühlt es sich an für mich. Ich weiß net, was ich tun soll. Er is schon wieder da draußen, der Spacken. Ja, I smell en blotteten Kasperl. Na. Ah. Da weiß ich aa nie, keine Ahnung. Links, rechts. Ah, du verfickter Drecksack! Lauf! Lauf! Lauf einfach! Da lang! Ja! Das is gut! Ja! Alex, das war absolutes Pro-Gaming-Geklicke, Alter! Ja, wart ein wenig, schneller! LG, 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 schnell! Ja! Ja, okay, ciao. Okay, ciao. Ah! Du Kackspacken, Alter! Birger 1, Jimmy 1. Du, da schebert's ein wenig. Das war doch das Regal, das da. Kann ma da die alten Schlüssel hernehmen? Na. You can stay in there for the night, Jimmy. I've had enough. Ich bin daheim, ich bin nicht behindert, ich bin daheim. Was is denn jetzt, Alter? Who's there? Hello? Hallo! What? Was genau soll mir das jetzt bringen? Ich müsst in den Spiegel schauen. Das is der mit dem Erdgeschoss, da kann er net kommen. Das is aber net der Fritzl Kellerhof. Der is zu einfach zugänglich. Ich glaub, der Herr Fritzl hat sich keinen Aufzug eingebaut. Bin mir net sicher. Gott, ich kotze. Ja, aber es zeigt, es schlagt da schon mal auf alle Fälle mehr aus wie. Da kann man nirgendwo in Ding schauen. Wo hat man vor dem Aufzug Telefon? Hab ich probiert. Wenn ich mich nicht irre. Keller kann er auch net kommen. Da glaube ich mich dran zu erinnern, ja. Wo hat man da herin telefonieren können? In der Kich, glaub ich, gell? Ja, in Kich. Ab in Kich. Ab in Kich, jawohl. Kommt mir das bloß so vor, oder werden auch die Erscheinungen von ihrem lauter und schlimmer? Scheiß Wichsdresche. Haus von außen. Hä? Was soll jetzt mit dem Haus von draußen? Mache ma Tür auf. Was soll ich machen? Fotos vom Hausbrand. Bekannten Harvey, ich habe aber viel Zeug verloren. Aber mit was kombinieren wir das? Harvey sperrt Jimmy im Keller ein. Da kannt man aa nochmal, da müsst man sowieso einmal drauf anreden. Die Frage is, wo wir mit ihm telefonieren. Da dreht der Kreisel am Radl. Hab ich das richtig gesehen? Hello? Komm her. I can hear you. Ah, hello. Wer ist da? Is it Harvey? Is it Harvey? Yeah, it's Harvey. Ja, is okay. I saw you locking Jimmy in the basement. What happened? I wanted to give Jimmy a dose of his own medicine. I thought he couldn't do any damage down there. I was wrong. Okay. Und das kombinieren wir jetzt mit was? Mit die Fotos vom brennenden Hotel. You said you were wrong to think Jimmy couldn't do any damage in the basement. Is that connected to what you said about the fire in the hotel? Und dann hat er mit der, ja, dann hat er irgendwie das Haus angezündet. Nobody realized how far Jimmy would go to get attention. Also Jimmy hat also ein Aufmerksamkeitsproblem. Alles klar. Ja, super. Und was hilft mir das jetzt wieder weiter? Weiß kein Mensch. Nochmal zurück in die Küch, nochmal in den Spiegel eingeschaut. Nein! In den Spiegel einluren, so ist. Telefon geht nimmer, hast kein Guthaben mehr. Ist das Jamba-Probe-Abo ausgelaufen. Ich brauch den Schlüssel. Was für ein Schlüssel? Von Heizungskeller. Wieso? Okay. Keller. Na ja, gut, dann werden wir wahrscheinlich so eine neue Vision im Keller triggern müssen, nehme ich mal an. Geht nix über sauberes Jamba-Spar-Abo. Hey, hey, junger Mann. Hey, komm zu mir in den Keller. Ich hab da unten ein Jahresabo von Jamba. Ja, so hat man uns noch versucht, in den Truck zum Locken. Wo drauf gestanden ist, Free Hugs oder Free Candy. So, oben in den Keller. Wahrscheinlich ist jetzt sogar noch mal eine verstörende Vision. Macht euch auf einen Jumpscare. Bereitet euch vor. Really going stupid, open the door! You're gonna get killed, you stupid idiot! Open the door! Schicke Bonk per SMS an 555 Nase. Um den polyphonen Klingelton. 55 Nase Bonk! Direkt auf dein Handy zu laden. Kostet dir nur einen lebenslangen Vertrag, deine Seele, zwei Nieren und dein Verstand. Is it Harvey? Yeah, it's Harvey. So, Harvey, tell us more about the smoke in the basement. Du Spacken. I saw a fire in the basement. What happened to the hotel? Ja, abbrennt werd halt sei. Was hast denn gemeint, du Trutscher, du Saudumms? To contain it before it got out of hand. Oh, photos and letters and everything were down there. It all went up in flames. Jimmy was out of control. I'd had enough of him. I wanted him gone. Ja, du bist net alloa, ich hätt den Jimmy aa gern weg. Okay, wir konnten das Hotel vorher eindämmen, bevor es außer Kontrolle war, doch alle unsere alten Fotos, Briefe und so waren dort unten, also ging alles in Flammen auf. Jimmy war außer Kontrolle, ich hatte genug von ihm, ich wollte ihn weghaben. Ja, aber was hat denn dann noch, mit was kombinieren mer das jetzt halt? Keinen Dunst, Alter. Wer mer in den Spiegel eischauen müssen. Pistolen vielleicht? Ja, is kein schlechter Vorschlag. Kein schlechter Vorschlag. Wo is denn die scheiß Pistolen? Da is. When you said you wanted Jimmy gone, does that have something to do with what you said about the gun? I'd lost it. I was seeing red. I hated him. I lost control. Wer war das? Der Jackie und noch jemand. Okay, Stockwerk 2. Pistole. Stockwerk 2, Pistole. Okay, mehr Hinweise haben wir nicht. Okay, Kinder. Jetzt müssen wir wieder in Richtung Jimmy, Alter. Und der Herr Boris war das mit der Pistole. Und der Jodelmax war's auch mit der Pistole. So. Stockwerk 2. Dann dem Kompass folgen. Oder vielleicht so Lichtgeknister oder was auch immer. In welchem Zimmer war denn die Knarre noch mit 215? Das weiß ich nicht mehr. Weiß ich nicht mehr. Pistole hast du doch schon, oder? Ja, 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 ja. Ja, ich häng's auf YouTube ein bissel nach, ich weiß schon. Aber da weiß ich halt jetzt überhaupt nicht, wo die ist. Einfach mal am Kompass nach. Links. Okay. Schaut. Oh, ich hör ihn schon wieder. Oh, ich hör ihn schon wieder steppen. Is someone there? Ah, is sauber zu laut. Da geht gar nix. Ich hör ihn hinter mir, ich hoff so sehr, ihr hört's das auch, weil mir lauft's eiskalt am Buckel abi. Dieses Stück Scheiß, ich hass ihn so stark. Leck mich am Arsch, hass ich den Typen, Alter. Da müssen wir in den Spiegel reinschauen, das hilft nicht. Wieder in den Spiegel schauen, wer der unser Dänerschnitt erschlagen. Okay. Gang mit so einer Haubitzen, mit einem Lampenhaum-Dingsbums an der Seite. Ach komm, Alter. Der Bichler schreibt 219. Wie kommt's denn da drauf? Also entweder 204 oder 215. Ich glaub eher, wir müssen. Nein, nach dem Spiegel. Nach dem Spiegel schauen tut er sich allweil. Mein Gott, aber er rennt halt da um. Stand da nicht 219 am Anfang? 219 bist doch grad. Ja, ja. Das hat mir jetzt bloß einen Gang gezeigt mit so einer Lampe, mit einem Typ langer, länglichen Lampenschirm auf der rechten Seite relativ weit oben. Auf einem Gang einfach. Ja, da stand 219, ja, aber da bin ich doch. Ich bin 219. Jetzt hab ich gemeint, der schaut da hinten vom Fenster rein. Hätt ich für einen Schlaganfall gekriegt. Tja, keine Ahnung. Da müssen mer jetzt wohl oder übel außi und so einmal im Kreis dreihn, ob da irgendwo draußen diese Lampen hängt. Und in der Vision war sehr deutlich. Get out of the hotel, Jimmy. Out of my hotel. Ja, da, ich hab die Lampen gefunden. This is my hotel. Get out of my hotel, Jimmy. Fuck you! How about that? Harvey mit deiner Waffe, hau ab mit deiner Waffe! Leck mir am Arsch! Schnauze voll! Komm, lieber, was da ist. Is it Harvey? Harvey! Ein Geist nimmt Kontakt auf, versuche seine Identität zu bestätigen. Is it Harvey? Harvey! Radiostatik, dein Mam is Radiostatik! Was soll ich machen? Spiegel. Vielleicht sollt ich einmal hinschauen in den Spiegel, ich schau net, ob ich im Boden vor lauter Nervenzusammenbruch. Okay, Harvey. Ja, jetzt noch schneller weg, da war das 211 oder 210? Was war denn das? 201? Ich bin ein Behinderter. Ja, wir haben nicht überleben, sag ich dir gleich. Okay, we are fucked. Ah, doch nicht. Okay, 201. Oh Gott, die hören schon wieder steppen. Na, drei, ja, mein Gott. I'm coming for you. Ah! Was soll ich machen? Na, das ist ja total verkehrt. Na. Da, wo, ich hasse das Hotel! They're gonna die! Harvey! Is anyone there? Hallo! Warum redet denn keiner mit mir? Dann muss ich da ein Item finden, hä? Na. Na, in dem unteren Ding war noch nie was drin! Oh! Dekorativer Dolch. Es ist nicht einfach nur Dolch, es ist ein dekorativer Dolch. Vielleicht sollte man dann Harvey einmal fragen dazu. Ja, ich hör dich schon, du abgesorgter Scheißhausdepp! Is anyone there? Harvey, bitte red mit mir, komm! Harvey, bitte! God damn it, Harvey! Warum muss ich da 180.000 Mal durch das scheiß Hotel rennen? Sag mir, wo ich hin muss. Harvey, tell me. Please. Please. Ja, Dolch, wow. Wow, Friedensnobelpreisverdächtig. Wow, ui. Ui, ja, wurscht. Ja, ui. Gut. Dann gehen wir außi und lassen wir uns da schlagen von dem anderen Hamperer. Du Zauberer, du Trauriger. Was soll ich jetzt da damit? Ich muss mit dem telefonieren. Bin ich wieder in der Sackgasse, oder? Sagt der Kompass. Oh Gott, ich hör ihn schon wieder. Nein, das. Ja, keine Ahnung, gehn mer halt mol da ei. Weiß aa net. Telefonieren möcht ich, Harvey! Is someone there? Sag mer, wo ich hiegehn muss, weil ich lost bin. Ich bin so lost vor lauter Gänsehaut auf die Bratzen, dass es nimmer feierlich is. Ja, du musst mer net jedes Mal en Harvey zeigen. Ich hab's verstanden, mir ham am Harvey auf der Spur. Ich hab's verstanden nach dem 400. Mal. Ja, den Dolch hammer aa schon gesehen. Es hilft mer nur en Scheißdreck. Was war das für e Zimmer? 219? Oder? Da, wo die Lampe halt war. Das find ich nie wieder. Ja, jetzt gehn mer wieder. Nein, nein, nein. Warum dreht er sich denn jetzt mol automatisch zu der scheiß Badtür hin, wenn ich in den Spiegel schau? Ich flipp aus, Alter. Ich hör ihn zumindest nimmer. Werd jetzt gleich wieder unser Untergang sein, sag dir ich. Ja. 16, mir ham völlig, völlig falsch. Müssen mer auf der anderen Seite um, ja? Mei, Kruzifix. Kruzifix nochmal. Was soll denn jetzt da? Mei! Die fuhr einfach davon! Du Wichser! Die Frage is jetzt halt. Die Frage is jetzt halt, was tun mer jetzt? Stellen mer uns da e wenig ein, dann fahren mer ganz schnell auf, ey. War das 219 oder 119? 219. Jetzt fahren mer wieder auf, ey. Warten mer e wenig, dann fahren mer wieder auf, ey. Also wenn der jetzt davor stehen bleibt, wird's lustig. Ja, ich hoffe nicht. Okay, er is weg. Wo is 219? Links. Harvey, bitte geh ans Telefon, weil ich narrisch wier, Mann. Is someone there? Please. Ah! Ein Zimmer weiter hat jemand geschrieben. Ich versteh zwar den Zusammenhang nicht, warum. Und dann gehn mer halt ein Zimmer weiter, bittschön. Ja gut, weil er da reingelaufen is, gell? Ah, welches dämliche Arschloch hat sich das Spiel ausgedacht? Is someone there? Hello? Is it Harvey? Yes. I saw you with a gun, practicing with it. What were you going to do? Also, er hat im Hotel mit der Knarre geübt. Tja, warum nicht? To threaten him, get him out of the hotel. Problem was, I didn't realize he was going to be armed too. Er war natürlich bewaffnet. Who does the dagger belong to? Mit dem Dolch. It's not a dagger. It's a letter opener. It's not supposed to be sharp. When you said you didn't realize Jimmy would be armed too, does that have anything to do with what you said about the dagger? It wasn't even a dagger. I never learned my lesson. Jimmy was always one step ahead of me. Scheiß Jimmy is immer one step ahead of us. Okay, Dolch. Was is das wieder? Es schaut nach den Doppeltüren im Erdgeschoss aus. Irgendwo im Erdgeschoss. Ich sag Erdgeschoss. Das sag dir ich. Spiegel, tell me, Erdgeschoss. Atmen, Birger. Atmen. Atmen. Sag ich doch. Sag ich doch. Ja, jetzt verpiss dich, Jimmy! Du gottverdammter Gschwoischel. Fotzengrober. Der Wahnsinn. Hoffentlich stirbst du am Schluss, sag ich. Muss ich wieder einfach in irgendeine Richtung rennen, weil ich keine Ahnung hab, wo mer han. Mehr Dusel als Verstand gehat, das passt, das nemm ich. Ja. Abflug. Abflug! Okay, ciao! So. Was, der Spiegel sagt mir ständig Gollum. Warum? Hey Leute, wir haben schon eine Viertelstunde nimmer gestorben. Herr Boris, Schnauze, verschrei's halt net! In irgend so ein Dumm. Mind. Is it mind? So krass geil! Okay. Is it Harvey? Yeah, it's Harvey. I saw you being stabbed backstage. What happened? Jimmy crept up behind me. I didn't see him. Aha, was? Er hat sich von hinten angeschlichen, du hast nix gesehen. Hä? Tell me some news, Doctor. Wir haben einen Harvey befreit. Er kann endlich rest in RIP. Oh oh, was ist denn jetzt? Okay, was ist das? Das ist, glaub ich, die komische Dachschräge. Glaub ich. Du hast Harveys Geschichte vervollständigt. Yay! Rippin' Pepperonis. So. Und jetzt? Haben wir's jetzt durchgespielt? Nein, wir haben noch so einen Typen. Wo kann man noch in den Spiegel schauen? Lass mich mal in den Spiegel schauen. Müssen wir wieder in die Küche steppen. Ab in die Küche! Ab in die Küche, oder? Jimmy ist der Endgegner. Der absolute Endgegner des Jahres, ja. Ist Steffi da? Ist Frau Steffi B da? Notieren Jimmy mal. So, ab in den Spiegel. Yes! Progress! Ich glaub, einen haben wir noch. Oh, das ist Rose. Definitely Rose. Das ist seine Mommy. His mommy! Der Bonkballschläger. Okay, Stockwerk 2 und 3. Verstehe ich nicht. Aber jetzt fahren wir mal in Stockwerk 3. Da war der Jimmy nicht so oft. Okay. Ab in den Lift. Jetzt auf! Lass, Dragel, mir ist die. Hab dei im Radio. Super Sach. In was für einem Radio? Alpine FM wahrscheinlich. Merci dir. Vielen, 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 vielen lieben Dank. Übrigens auch an Alpine FM, dass sie meine Musi da spielen. Finde ich lustig. Und im dritten Stock war die Dachschräge, hab ich grad von einem von euch gelesen. Das ist ein guter Hinweis, das weiß ich nimmer. Ich hab schon wieder Schellweh vor lauter Jimmy to my face. Vor lauter Bonkballschläger. So, aussi und einmal am Kompass noch. Schauen wir mal, was der Kompass treibt. Kompass zeigt rechts, da gehen wir hin. Schauen wir mal. Ja, oh, das war's doch. Ja, ja. Haben wir schon richtig, haben wir schon richtig. Wahrscheinlich müssen wir noch ein Item suchen, da waren wir im dritten Stock waren wir auch nicht so oft. Ah, ein Spiegel. Dachschrägen waren schon immer im Keller. Jetzt, wo du das sagst. Die Frage is, was soll jetzt da? Aber wahrscheinlich. Hello? Ja, is zu laut. Leit, hört's auf jetzt. Ich kann halt leider Donation Sounds während dem Spiel net ausschalten. Please. Please don't. Dankeschön. Anni, Birger, lach noch einmal bitte. Nur für die, Anni. Dankeschön. Ich muss aber da drin. Oh Gott, jetzt is er schon wieder da! Hello? Was soll denn da? Heisel? Bin ich da jetzt oben? Hä? Nottaste, Mann schreien und Kind weinen. Was? Der hat sei Mama s Klo abgesperrt. Probieren wir mal telefonieren. Is someone there? Rosi! Das ist Skandal! Haben wir noch ein Spiel? Alter, what the fuck, Alter? Was, da muss ich nochmal luren. Da muss ich nochmal einiluren, es tut mir leid. Okay. Zwei waren wir noch nicht, wir waren bei drei. Okay, müssen wir in den zweiten Stock. Rose, zweiter Stock. Das heißt, oh, da ist der Jimmy draußen. Ah, was hab ich da? Nicht hauen. Nein, nicht da, auch nicht lang da gehen. Zurück, aus. Da, geh mal. Ja. Komm mal. Ja. Abflug. Na, jetzt! Warum die scheiß Schaltfläche, dass man da draufdrücken kann, in den scheiß Lift rein zum Gehen, die hätte man auch ein bisschen kleiner machen können. So. Zweiter Stock, Kompass. Mal schauen. Die Rosi hat schon ein Telefon. 32 60 8, Leute. Oder? Ja. Ich weiß nicht. 32 60 8. Die ganze Nacht irgendwie, keine Ahnung. 16 8. Okay. So, das hilft mir einen absoluten Scheißdreck, der scheiß Kompass zeigt keine Ahnung wohin. Oder nix. Is anyone there? Ich weiß nicht so recht, was wir tun müssen. Okay, was ist? Schauen wir in den Spiegel. He will tell us. Rose McDose? Rose gave herself an overdose? Ja, das ist direkt vorm Aufzug. Ja, das ist schon alles schön und recht. Vorm Aufzug telefonieren, aber das hab ich grad probiert, oder bin ich schon wieder komplett geistig behindert? Ich hab mich doch grad vor den Aufzug hingestellt und hab das Telefon rausgereiht, oder? Let's have another try. Da war den Jimmy noch nicht schreien gehört. Das macht mir eigentlich die meisten Sorgen. Is anyone there? Ist das laut? Harvey was going to shoot Jimmy. It was just a letter opener. It was self-defense. Look. Alter, is mir jetzt Genshaut gelaufen, Alter. Kruzifix nochmal. Kann ma jetzt da einmal irgendwo mit derer Schnoidn telefonieren? Is anyone there? Hello? Ah, hello, Fräulein Rosi aus dem Sperrbezirk. Keine Ahnung. San Ma jetzt endlich einmal so gnädig, dass S das Maul aufmachen. What's your name? Rose. Rose Hall. This is my hotel. Was? Aha. Schau hin. I saw a lady explaining that the dagger was a letter opener. Who was she? It was me. I had to explain to the police that the dagger was just a letter opener and that Harvey had a loaded gun. Jimmy acted in self-defense. They understood. Das ist die Ausgangstür. Das ist die Ausgangstür. Dann fragen wir so zum Loch. Was ist mit dir? Is someone there? Hallo? Warum bist du jetzt weg? Du oide Scheißhaushur. Na, da hab ich net hidruckt. Jo, hab ich schon. Obi, das ist obi, das ist obi. Im Erdgeschoss fehlt uns nix, Kinder. Bis jetzt. Bin mir hundertprozentig sicher, dass es auch noch kommt. 100 pro. 100 pro kommt das auch noch. Konzentration. Konzentration. Jetzt schauen wir uns mal die Tür an, was da los war. Trevor Phillips, ich brauch bald Katzenbabys, net bloß du, Alter. Katzenbabys brauch ich schon den ganzen Abend, wenn ich das so seh. Aber da müssen wir halt telefonieren. Is someone there? Nein, müssen wir nicht. Man kann aber auch nicht. Rein der Logik nach müsste doch jetzt da eigentlich, ja, ja, ein Event getriggert werden. Irgendwie passiert nix. Was ist denn los mit dir? Mister Fire Bill, welcome to the squad, squad, squad. Merci für die Mitgliedschaft, Leute. Psst. Jetzt, auf jetzt. Ich kann Donation Sounds heut net ausmachen. Bitte wenig. Je mehr wir die Tür versuchen, kann ich nicht, Alter. Mister Fire Blue, welcome to the squad, danke dir. Ich werde da ein Event triggern müssen. Ja, ja, schön. Weiß nicht, was ich tun soll jetzt da. Mich da im Kreis drehen, bis irgendwas passiert. Ja, der Kompass flippt auch aus im Kreis. Ich muss doch telefonieren können. Ne, das ist zu laut. Das hörst du sofort, wenn nix geht, weil der Radio-Ding zu laut ist. Is someone there? Der ist so laut, dass ich mich selber nicht hör. Scheiß Gekratze, Alter. Ne, Telefon passiert nix. Ja, mir kriegen jetzt dann schon wieder irgendeinen Jumpscare ins Gesicht eingeschmissen, das ist mir schon klar. Die Frage ist nur, wie er ihn triggert. Bleiben wir da stehen. Ruckelt ganz schön stark, wenn er sich bewegt. Stimmt, ich merk's auch grad. Jimmy. Was genau hilft mir das jetzt? Halt doch dei Maul. Is it Rose? Rose? Yes. Yeah. I heard a man shouting at someone, telling them to do as he says. Who was he? I never knew what he wanted. There was only one thing I could give him. Who were you greeting at the entrance and reception? Jimmy. He was coming home. Ja, Gott sei Dank, dass der hoamkommen is. They believed him. But it changed him. He started helping me, helping run the hotel. And he found a way of bringing in more guests. Ja, das hat mit seinem Bühnenprogramm, mit seinem Comedy-Dings dann zum tor. Aber nach was? Ja, jetzt pass auf. Gäste anlocken. Dann haben wir doch da dieses Hugo Punch Poster. Who is Hugo Punch? Aber müssen wir sie erst einmal wieder nur nach jedem Item fragen. Das war Jimmys Comedy-Nummer und das kombinieren wir jetzt mit Gäste anlocken. When you said Jimmy found a way of bringing in more guests, is that connected to what you said about the Hugo Punch poster? Yes, that was Jimmy's stage act. He was a comedian. He was good. Really good. People started to come just to watch him. Das halt ich für ein Gerücht, dass er really, really good war. Okay, nächster Hinweis. Es schaut mir nach einem Plattenspieler. Plattenspieler, Licht. Keine. Ja, obwohl, Plattenspieler is oben, aber der hat nicht so ausgeschaut. Glaub ich. Jimmy ganz seine Comedy. Ne. Was haben wir sonst noch? Hello? Schauen wir mal, ob die noch da is. Ja. Warum is denn da jetzt so viel Gaudi? Dass wir zur Bühne schauen, das hilft nicht. Da is halt einfach keiner. Is wieder da hinten im letzten Eck, oder? Ladies and gentlemen, please welcome to the stage your entertainment for this evening, Mr. Hugo Punch. Ah, nice. Is it Rose? Rose! Yes. Yes! I'm Rose. Erzähl mir was da dazu. Los geht's, müssen wir Meter machen. I saw you announcing Hugo Punch onto the stage. I was enjoying it. We were making money again. Everything seemed to be getting better until Until Jimmy started behaving oddly. Merkwürdig benehmen. Vielleicht hat der Jimmy einen kompletten Schlaganfall. Staring at himself. He seemed angry. Sich selbst anstarren. Das hört sich für mich nach Spiegel an, hä? Da haben wir doch so zerbrochene Spiegel. How did those mirrors get broken? Jimmy broke them. What you said about Jimmy staring at himself and becoming angry, is that connected to what you said about the broken mirrors? Breaking the mirrors was just the start. Wir machen halt so viel Meter, Alter, das is brutal. Press F for respect. Things started happening. Wie oft haben wir eigentlich schon gestorben? Oh, aufpassen, nächster Hinweis. Kriegen wir. Meterballern, Alter, Meterballern, was zur Hölle is das? Irgendwelche Flunsal. Flunsal! Rose, ich hab keine Flunsal nicht gefunden, Alter! Wo sind die Flunsal hin? Was waren das für Flunsal? Ich weiß es nicht. Das war in dem Loch, ich hätt jetzt auf das Loch tippt, ja, da war dieselbe Animation. Das is richtig, das is richtig, das is richtig, das is richtig, Kinder. Das is richtig. Schön zum Sehen, dass die Leute wenigstens aufpassen ein wenig, da muss ich nicht so viel aufpassen. Trotzdem schauen wir jetzt schnell in den Spiegel rein. Ja? Ab in den Spiegel, ab in den Spiegel. Hopp, hopp. Hoppidi, boppidi, hoppidi, boppidi. Zu wenig Depf heit, Birger. Zu wenig Depf. Zwo Depf hammer in jedem Stream, mindestens. Wenn's bloß meine Mana-Depf sin, Alter. Okay, Rose, Stockwerk 3. Easy. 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 Was is? Was tut jetzt er da? Geh weg. Zimmer 301, glaub ich, war das, aber net safe. Na ja, passt schon, da kennten Sie schon richtig liegen. Ich weiß aber die Nummer auch net. Aber ich glaub, ich weiß den Weg, ausnahmsweise einmal. Im dritten Stock oben, da geht's net recht weit. Ich glaub, außi und rechts. Also, im Prinzip außi und links, aber dass ich die hab ich umdreht Richtung Aufzug. Wenn's außer geht aus dem Aufzug, dann rechts. Glaub ich. Ja, ab in den dritten Stock. Weiberdepf sin doch auch genug da. Das stimmt. Das stimmt auch irgendwo. Da brauchen wir mindestens aber vor. Wie viele Damen haben wir im Chat? Damen, Hand hoch. Haben wir 200 Depf im Chat? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Sexuelle Belästigung. Oh, da läuft sexy Music. Some sexy music. Da müsste man das garantieren. Die Frage is, was ich da jetzt soll. Eigentlich im Bad war was, gell? Im Bad her. Oh, da schau hin. Ich bin eine, jetzt werden, was, jetzt werden's gleich wieder durchdrehen. Hier, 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 ah, da schau hin, da schau hin. Da schau hin. Meine sind so fett, die zählen als 10. Der Fotzenfonsi. Warst du früher vielleicht? Nein, egal. Jetzt kommen's, die Groupies. Na ja, da. Crazy Cattle, Sabrina, der Joe Waschel. Der Joe Waschel, oder? Also der, okay. Jesse, Egler, Patrick, haben wir eigentlich schon mal auf den Telefonknopf im Fahrstuhl gedrückt? Was passiert da? Weiß ich nicht. Haben wir noch nicht, glaub ich. Mindestens 200 weitere Mana-Depf. Ja, haben wir genug Depf, Alter. Haben wir genug Depf, die gelangen überall hin. So. Jetzt müssen wir nochmal in den Spiegel reinschauen, was da los ist. Ja, wirklich. Ja, der Frauenanteil ist echt höher, als ich dachte. Weiß ich nicht, an was liegt's? Weil ich so zauberhaft hochgradig sexuell bin oder weil. Haha, schau da hin, der lustige fette Trottel aus dem Internet. Oh, pst, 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 pst. Okay, das ist irgendein anderes Eck. Da steht ein Radio im Eck. Das ist. Frauen stehen halt auf Humor, das stimmt. Du musst, Achtung, Pro-Tipp für die Herren. Du musst beim Date die Alte in einer Minute dreimal zum Lachen bringen, dann kannst du so fotzengrob, ist scheißegal. Dann ist hier. You know what I mean. You know what I wanna say. Wir müssen irgendein Radio finden. Weiß aber nicht wo. Oh, leck mich. Ah! Wenn Iris schreibt, dann fliegt der Unterhose ins Gesicht. Bla bla bla, Lacher, bla bla bla, Lacher, bla bla bla, kein Lacher mehr, sondern. Naja, egal. So, was wollten wir da? Telefonieren wollten wir. Is it Rose? Is it Rose? Stimme schwach vernommen. Wieso schwach? Is it Rose? Rose! Ey, ich bring nur Fakten. Ja? Fakten, Lord. Na, wahrscheinlich eher ein Gang runter, ja. Das ist einer, was, das muss man auch noch, gut, jetzt ist dann wohl wahrscheinlich bald spät zum Angewohnen, aber ich hab so den Eindruck, jetzt hab ich keinen Kompass mehr. Warum hab ich jetzt keinen Kompass mehr? Da ins Zimmer rein? Ich geh lieber mal da ins Zimmer rein. Oh, fein. Oh Gott, die Herner schon wieder. Oh Gott, die Herner schon wieder. Na fuck, jetzt sind wir tot. Ha! Es war, was? zu abzusehen. War abzusehen. Der kommt, na, er is net von hinten kommen. Er hat mich schon verfolgt die ganze Zeit, ich hab aber bloß weglaufen können. Diesmal kein Herzinfarkt, nein, weil ich ihn gehört hab. Ich hab ihn die ganze Zeit steppen gehört hinter mir und hab mir schon gedacht, ah fuck. Wenn ich mich jetzt umdreh, bin ich tot. Oh, ich hab's gewusst. Scheiße, wo waren wir? Was ist jetzt Zimmer 107? Da haben wir eh gar nicht so weit weg. Da hat er mich jetzt, nein, das war das erste Mal jetzt, wo er mich nicht erschreckt hat. Weil ich's gewusst hab, dass es passiert jetzt grad. Die anderen Male hab ich einfach nicht so stark damit gerechnet. Ja, jetzt ist er schon wieder da. Mann, in dem Scheißdreckshotel kennt sich kei Sau aus! Was passiert denn eigentlich, wenn ich einfach stehen bleib? Scheiß Mongo. Na, du Sack! Sag mal. Ich darf gern den scheiß Lifteingang finden! Mei, mei. Dieses drecksverhurte scheiß Nuttenhotel, ich flipp aus. Aber wieder in irgendeinem Drecksloch. Well. Oh Gott, ich, nicht den Schrank aufmachen. Okay, ciao. Help! Da frag ich mich, ob ich wieso. Oh, leck, oh, leck, oh. Oh, leck, dieser Wichser. Damit hab ich jetzt nicht. Oh, der kam unerwartet. Ich hab eigentlich gemeint, der ist draußen. Ah, leck mich doch am Arsch, du verfickter Wichser. Du verdammter Wichser, bloß weil ich zu blöd bin, dass ich den scheiß Lagerraum find. Lagerraum wo? Da wahrscheinlich wieder in die falsche Richtung. Sackgasse Nummer 5000. Lass mich doch einmal in Ruhe jetzt. Keine Ahnung, wo wir han. Da lang, da lang. Keine Ahnung. Wieder Sackgasse. Mei, dieses drecksverfickte Hurenhotel. Wer hat denn das? Ja, jetzt ist er schon wieder da! Hau halt ab dann! Herrgott selig! Grutzenalfeier nochmal! Jetzt war mein Telefon grad geflogen. Leute, halt's euer Telefon fest, das Spiel hat schon ein Telefon von jemandem auf dem Gewissen. So. Jetzt in den Spiegel schauen. Was müssen wir da? Jetzt hab ich wieder 10 Minuten verkackt, bloß wegen dem Scheiß da 100 Mal im Kreis rennen. Wahnsinn, Alter. Drahtspule. Definitiv. Drahtspule, Stockwerk 3. Ausseh nach rechts dran, Lift Stockwerk 3. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin! Nicht gleich wieder der Schlon, komm. Ja, halt dei Maul, Jimmy Kim. Maul. Na, na! Oh Gott, da war Schatten. Ja, ich hab's genau gesehen. Ja, schön für dich. Schön für dich. Los, Abflug. Ja, ich hör na, ich hör na! Hopp! Hopp! Abflug! Ah, ich hab dich schon gehört, du Fotze, du Fotzengrobi! Ah! Ah! Scheißdrecksspiel! Ich flipp aus damit! Ja, wo muss ich da jetzt wieder hin? Drahtspule. Am Kompass noch wahrscheinlich. Wir müssen telefonieren. Hallo? Rose! It's a me! Wo ist mein Kompass? Ich hab keinen Kompass mehr. Warum hab ich keinen Kompass mehr? Warum hab ich keinen Kompass mehr? Hä? Weil's keinen mehr hat. Wo soll ich jetzt den scheiß Kompass herkriegen? Wieso hab ich keinen Kompass mehr? Ich telefonier jetzt einfach mal. Ach, aus die Schubladen. Meinst du, jetzt da noch mal umeinander reden? Jetzt ist er schon wieder da! Meinst du, jetzt da 4 Stunden lang umeinander lauf und da jetzt noch mal so einen scheiß Kompass such? So komplett bescheuert! Ja, den hat er uns doch noch nie gestohlen, oder? Ich hör ihn halt schon wieder. Ich kotz. Kotz. Telefonier jetzt einfach mal. Hallo? Is someone there? Rose vielleicht? Nö. Bist du noch nie in einem Zimmer erschlagen worden? Das stimmt. Weil du halt zweimal hintereinander gestorben bist. Na gut, das, glaub ich, haben wir auch noch so schnell hintereinander, haben wir, ohne irgendeinen Meta Progress zu machen, haben wir noch nie gestorben. Das stimmt. Oh Gott, ich hör ihn schon wieder. Ja, halt dei Maul, du Spacken. Ich brauch keine Schlüssel! Kompass brauch ich, du Spacken! Was soll ich machen, ne? Wenn wir nimmer Bescheid wissen, ab in den Spiegel. Es sei Fotzen, sei Schnurren vom Mann. Drahtspule haben wir schon gehabt. Ich müsst halt mit der Rose telefonieren. Damit ich die aber find, wo ich mit ihr telefonieren kann, brauch ich einen Kompass. Geh in den Schrank und sitz aus bis um 10. Na, so nicht. Da lassen wir uns lieber noch einmal erschlagen. Da lassen wir uns lieber noch einmal erschlagen. Ja, wieder mein. Room 308. Da ist geschrieben Schnitzelpurzelchen. Ich verlass mich drauf. Was? Wir haben ja in Raum 308. Zimmer 123 oder 218 war noch einer. Das überleben wir doch nicht. Außerdem find ich die Räume sowieso nicht. Oh, fuck. Na! Nicht hauen. Zimmer 208 ist Kompass. One Shoot, ich verlass mich auf die. Ja, Mister Jimmy, ich hab dich schon gesehen, du warst 1 Meter neben mir, verpiss dich und halt dein Maul. 208. Okay. Rechts. Find ich sowieso wieder nimmer außer 100 Mal. Da kann ich noch 32 Mal durchlaufen, scheißegal. Da ist 206. Ich mein, so weit waren wir schon einmal. Dann ist da irgendwo 207 und 208. Das macht sowas von keinen Sinn, Alter. That game. Start Game, Alter. 207, dann is die nächste Tür 208. Bitte, is da a Kompass drin? Und 223 kannst du einsperren, du hast an Schlüssel. Das probieren mer net aus. Das geht ins Hoserl, das wissen mer alle, wenn mer da sind. Wir haben bereits einen Kompass. Ich hab überhaupt keinen Kompass! Der Pastor schreibt: „Maybe a bug.“ Kann schon sein dann. Tja. Ich start grad das Spiel einmal schnell nei. Let's have a look. Spooky. Wir haben noch 20 % vor uns. Wir haben heute aber fast 30 % geschafft. So, schauen wir mal. Jetzt haben wir wieder einen Kompass. Wow! Tolle Wurst! Ich weiß nie, ob ich da rechts muss oder nicht. Jedes Mal lauf ich wieder hinten und jedes Mal sind wir wieder in dem scheiß Loch da hinten. Mei, wieso kann ich da nicht einmal draufdrücken? So, ja, abhauen jetzt. Dritter Stock, Kompass verfolgen. Kompass zeigt nach links hinten. Ein Lagerraum da vielleicht, hä? Stockfinster. Druck mir aufs Telefon im Aufzug. Das hab ich jetzt wieder vergessen, gell? Zeigt aber trotzdem 90 Grad nach links einfach. Warte mal, was? Is anyone there? Na. Is anyone there? Hallo? Is someone there? Sag einmal, schaffst das nicht mal First Try auf den scheiß verdreckten Aufzugshooter zum Drucken? Ich krieg ein Herzkasperl jedes Mal. Da sitzt er. Der Zentralrat der Backseat Gamer ist empört. Herr Wehgei. Und ich krieg einen Schlaganfall, wenn ich eine Sätze teilweise lesen muss. Ganze Sätze! Satzbau! Satzzeichen! You know that shit! German, do you speak it? Es ist 10, ich weiß schon, ich mag noch einmal mit dir telefonieren. Mei, jetzt ist der Wichser schon wieder da! Aufs Telefon kann man nicht drucken. Jetzt warten wir ein wenig, dass er sich verpisst da oben. Drei. Drei. Eins. Mir telefonieren nur mit der. Was ist beim Zilinis? Schade, sehr, sehr schade. Was ist schade, sehr, sehr schade? Da müssen mir noch 2 Stunden spielen. Hauen mir halt nächsten Mittwoch noch einen rein. Wer ist für Durchspielen? Hand hoch. Also eine Session brauchen mir mindestens noch. So 20 Prozent dauern grob 2 Stunden. Bei mir zumindest. Mister Darkfire, dieser Akzent, geil! Das ist kein Akzent, das ist ein Dialekt. Aber das wissen die wenigsten. Herrgott, Jimmy, du alte Kackfotzen, Alter. Ich scheiß dir in dei Fotzengrab i Platten und dann, wenn's dreckig ist, scheiß ich nochmal drauf. Scheiß ich drauf! Ja, ich hab lange, der ist doch, der Gerät telefoniert nicht! Was ich sag? Look at this fancy transition! This shit is so fucking fancy, can't handle the fanciness! Ha? So schaut's aus. Schaut mir fast so, als müsst mer nochmal eine Runde Dead of Night spielen. Was, ich weiß nicht. Anstrengende Scheiße. Sag ich dir, wie's ist. Bin fertig. So, ich schwitz wie eine Drecksau. Ja, Jimmy, ich tu jetzt da speichern. Wir sind bei 78 Prozent. Was darf man denn sonst spielen? Nächsten Montag kommt. Nein, mit der Scheiße hör mir jetzt sofort auf! Etwa mich! Mich! Mich, welcome to the squad. Bitte einmal in den Chat hineinhacken. Habe die Ehre an den Mich, er ist jetzt neues Vollbier-Squad-Mitglied. Was gibt's im Vollbier-Squad? Nichts, eine Mitgliedschaft. Späßle, Mich, merci dir. Welcome to the squad. Dankeschön. Herr Seppspieler schreibt: Call of Duty Vanguard Time nächste Woch. Oh, sheesh! Sicherlich, Alter. Sicherlich, ja, sicherlich. Ich weiß, das nächste upcoming Call of Duty, wann kommt's denn raus? Am Freitag, glaub ich. Ja, au, ruhig, ohne Scheiß, es war halt wirklich so über alle Maßen. Oida, i brauch jetzt a Heißel und a Herztabletten und net unbedingt in der Reihenfolge. Ja, passt schon, merci dir. Ich bin mir nicht so sicher, ob ich, Herztabletten ja, beim Heisel bin ich mir nicht so sicher, ob ich das heut noch brauch. Das hat sich, wenn ich meinen Sessel so anschau, der Mister Mesh schreibt: Wie bist du eigentlich auf das Kollega-Liedl gekommen für deine Mitglieder? Weißt du, wann ich das, das war mein allererster Donation-Sound. Der ist über 5 Jahre alt. Das war der allererste Donation-Sound, den ich 2014 oder so. Kasi, merci für deinen Fünfer, Bussi aufs Nussi. Leute, hört jetzt bitte schön auf. Es ist genug heute. Ohne Scheiß. Es ist genug. Es ist halt schon wieder so dermaßen eskaliert, dass ich nichts mehr aushalte. Schicki! Spielst durch, zefix! Dann spielen wir nächsten Mittwoch nochmal eine Runde, bis wir durch sind. Ist das ein Deal? Dafür hört's aber jetzt auf. Jonas, danke schön. Leute, erstens, ich bin einmal sehr stolz auf euch. Es hat beim Spielen dann aufgehört. Da bin ich wirklich stolz. Ich kann's wirklich nicht ausschalten. Ich lass die Donation Sounds, ihr wisst es, dass ich normal immer ausschalte. Irgendwas ist broken und ich weiß aber nicht was. Ich hoff, es ist, wenn ich jetzt den Stream ausschalte und wieder einschalte, ist's anders. Manu, merci für dein Drilling. Jonas, merci für dein Drilling. Ich weiß, Spends gängen nicht aus. Was? Sounds gängen nicht aus. Lass es Spiel, Call of Duty und Battlefield kommen. Ballern! Nächste Woche Montag Call of Duty. Singleplayer. Ich weiß, das aktuelle Vanguard ist nicht so heiß erwartet, wie das normalerweise ist, aber dennoch ist die Call of Duty Fanbase so riesengroß. Wir spielen Singleplayer. Und der ist immer gut. Der war immer gut, fast immer gut. Und da ist mit Sicherheit ist der ganz brauchbar. Den haben wir letztes Jahr gespielt mit Cold War. Spielen wir dieses Jahr wieder. Leute, jetzt hört's halt auf. Ich darf mich so gern noch normal unterhalten. Misch Tomasch, Servus Bier, kannst du bitte meinen Freund den Lucky grüßen? Lucky! Fühl dich aufs Nüsschen gegrüßt. Bussi, Opa, du gibst heit erst recht darüber. Ich weiß net, was mit dir heit los war. What the fuck are you doing? Ich trau mich net aufs Scheißel, bin dicht. Ja, das denk ich mir schon. Und hab a Klo-Matte, wo drauf steht: „It's a trap.“ Solang's net auf die Matten scheißt, hört's halt jetzt auf, bitte. Dafür MUASDNAGSDN Mittwoch komplett im dungen Keller spulen. Ja, ich strahl von selber. Ja, das muss man immer bedenken, dass ihr mich seht, ich strahl von selber. Ich brauch keine Softboxen mehr. Leit, danke schön. Herr Nutella Gamer, zieh fix, es wird durchgespult, sonst stopf ich da a Weißwurscht eisens mei. Dann möcht ich a dabei sein. Vorher speibst deine 10 mit die, glaubst deine 10 mit die broan Händ zusammen. So, jetzt halt. So. Man muss ja ganze Sätze ja außerbringen, wenn man cool Macker kontern möcht. Nutella Mensch, merci dir für dein Euro. Colin, merci dir für dein Fünfer. Leit, hört's jetzt ernsthaft. Please stop it. Get some fucking help. Ihr kennt, ich weiß net, was da heit los war. Dankeschön. Ernsthaft. Vielen, vielen lieben Dank. Aber bitte reißt euch ein wenig zusammen. Weil, warum, was hab ich schon wieder für ein Letten am Hirn da oben? Hab ich mir, bliert die da? What the fuck, Alter? Hab ich mir en Cello gehaut und hab's net mitgekriegt? Was ist passiert, Alter? Keine Ahnung. Herr Thomas Weingartner, ich beantworte die Frage während des Horror-Oktobers wahrscheinlich 25.000 Mal, aber egal, ich mach's gerne nochmal. Wie schaut's mal wieder mit Visage aus? Visage ist zu Ende. Wir haben nur ein Kapitel 4, das ist aber schlecht wie Scheiße und hat nix mit den anderen Kapiteln zum tun. Da rennen wir in dem Haus umeinander und es passiert fucking gar nix und wir suchen mal Kassetten. Ich bin ein Rasensprenger. Visage is over. Wangelsepp! I hob da an Rücken, wäre d am SPUI a weng frei heuten, Kinner. Hob OANAF Nightbot gmocht und in Chat gespammt, dass as Spenden afhieren sollen. Smiley mit Freudentränen. Ich weiß net, wie gut, dass das funktioniert. Ich weiß net, wie gut, dass das funktioniert, wenn's ihr da in den Chat einschreibt, hört's zum Spenden auf. Wenn's schon net funktioniert, wenn's ich sag. Wangelsepp, merci für dein Fünfer. Herr Karl! Servus, es war voll lustig, bin schon fett und ich hoff, das nächste Stream wird wieder voll geil. Pussy aufs Nussi, bis demnächst, mein Freund. Herr Karl, hauen Sie sich hinein. Es war mir eine Ehre und halten Sie sich mit den verdammten Donations unter Kontrolle. Bitte. Irgendwann rennt Leit bloß noch hier Geld, da Geld, da Geld, da. Und das will ich nicht. Sagt eh schon kein Mensch mehr was beim Euro oder beim, mittlerweile sagt schon keiner mehr was beim Fünfer. Wo haben wir eigentlich hingekommen? What the fuck, wo haben wir eigentlich hingekommen? Aber wenn's dann drüber hinausgeht und immer wieder und immer wieder und immer wieder und immer wieder, weiß ich eh, was ist. Dankeschön. Natürlich freut mich das. Ich wär ein absoluter Lügner, wenn net. Aber gnadenlos übertreiben ist halt einfach aa zu krass. Passiert sowieso jedes Mal, was red ich eigentlich? Was red ich eigentlich? Ich red sowieso gegen die Wand. Friends of the Sun. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Es tut mir unfassbar leid, wenn das heit ein wenig länger dauert hat, aber irgendwas ist broken. Meine Donation Sounds kommen nimmer über eine extra Quelle, sie kommen über den Desktop Sound und ich kann's nicht ausmachen. Ich werde das beheben bis spätestens Montag. Vielleicht hab ich sogar Lust und es gibt unterm Wochenende mal wieder einen Stream, vielleicht ein bissel Warhammer-Bastlerei oder vielleicht spielen wir das am Wochenende fertig, damit wir die ganze nächste Woche mit Call of Duty verbringen können, worauf ich definitiv mehr Bock hätt, sag ich dir ganz ehrlich. Wird mal wieder Zeit für eine andere Art von Spiel. Yo! Dann tät ich sagen, wenn's euch gefallen hat, leave a like if you like. Was die Leit auf Twitch deren, das weiß ich net. Für alle Neulinge, Abo dalassen, Glocken aktivieren. Wer die Glocken net aktiviert, der schlägt dem Wangelsepp sei Arschgunkel. Zweimal von oben und einmal von unten. Ja? Also einmal oben, wieder zurück und wieder auf, ich weiß net, was es ist. Und auf Twitch, keine Ahnung, schreibt's einfach. Wie haben wir das letzte Mal gemacht? Dann passt das auch wieder. So. Auf Twitch schreibt's einfach Like. Das muss gelangen. Dann haut's ein Triple F außer für die Mods. Ich hoff, es war net zu lästig mit den Donations. Ich hoff, dass ich außerfind, wie ich das irgendwie korrigier. Ich weiß allerdings net, was ich umgestellt hab. Keine Ahnung. Und weil wir so cool sind, schauen wir uns unsere super neue, super fancy Transition nochmal an. Alex, ist die fancy, Alter. Die ist so scheiß fancy, ich kann die Fanciness fast net aushalten. Da hätt ich gerne ein paar mehr verschiedene mit alle Motive, die wir so kennen. Ah, die ist schon super fancy. Und sie ist mit Liebe selbst gemacht. Ja, mit sehr viel Liebe. Net zusammengekauft, wie das die anderen Leit so gern deren. So! Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Nochmal. Ich weiß net, was ich da dazu sagen soll. Herzlich willkommen an die ganzen neuen Mitglieder und press fünffach F hoch 2 für alle alten Mitglieder, die teilweise schon seit 2 Jahren dabei sind. Ihr seid lauter Verrückte, aber ich hab euch lieb. Dankeschön. Natürlich auch den ganzen Rest. Keiner muss irgendwie, es gibt wirklich Leute, die sich rechtfertigen, ich kann nix spenden, weil, und ich kann nicht Mitglied werden, weil, und ich sitze da und denk mir so, sag mal, haben wir jetzt so weit gekommen, dass wir, what the fuck, Alter? Ich mach das hier zum Spaß. Immer noch. Immer noch. Und es wird so schnell nicht aufhören, weil irgendwie wird's nicht langweilig. Keine Ahnung. Und jetzt halt hauen Sie sich verdammt nochmal in die Falle. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns spätestens am Montag um 20 Uhr mit Call of Duty Vanguard Singleplayer Kampagne. Wird Ballerei, ist mir aber scheißegal. Ich hoffe, die ist actiongeladen und schön geskriptet und sauber zum Reinballern. Und jetzt schleicht euch davon. Ich werde jetzt vielleicht noch mit dem Kumpel ein bissel Hell Let Loose spielen, falls er noch da ist. Und ansonsten geh ich einfach ins Bett und schleidert mir vorher noch viermal einen. Und bring Birgerin noch dreimal zum Lachen in der Minuten. Aber anders, wie ihr meint. Oh. Sad Birger Noises. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Merci fürs Zuschauen. Haut euch davon. Wir sehen uns am Montag, 20 Uhr. Vorab schönes Wochenende. Habe! Schleicht euch, habe die.